Bin unschlüssig, Brudi. So, wir schauen mal aus, geht da was? Hallo, Mic Test 1. Brrra. Brrra. So, Mikrofon macht en guden Eindruck, ja. Ich hör mich, ich hoff, ihr hört's mich, ich hab keine Ahnung. Jetzt machen wir erst mal den hier. Ob das auch funktioniert mit dem neuen Mikrofon, keine Ahnung, werden wir sehen. Geht da was? Hallo, Mic Test 1. Schmidi, wer noch was? So, Mikrofon. Hör mich schon wieder sein. Schmidi, Derek, freu mich schon wahnsinnig auf Montag. Ich werd euch am Wochenende, am Freitag werd ich euch bekannt geben, wie wir alle auszuschauen haben. Und am Sonntag werd ich euch bekannt geben, was für ein Server. Harvey! Evans, der Birger, Micke, 20 Uhr. Heit heißt's Hackel to your fucking face! Servus, alter Mann. Oh, ihr alter Mann, hallo? City. Du sen abor öken vom Niederbayern zum Niederbayern. Was, was, was? Hashtag Hackel to your facely. Hackel to your facely? It's okay. Yeah, it's okay, Alter. It's okay. Egal, mir is wieder 1 Euro, Berndl Hans, mir is wieder 666, Mister Garden Nukes. Hab drei Bier gekauft von dem ganzen Geld, zwei LKW. Ja, aber was tu ich mit denen? Was tu ich mit zwei LKWs? Sag, ich kann nicht mehr rückwärts, seitwärts einparken. Ich bin ein totaler Mongo, Alter. Merci dir. Löwenzeit, hab ich dir, Birger, Hackel to your face, Alter. Heit wieder Viecher zerpimmelt. Ich hoff's. Ich hoffe, ich hoffe schwer. Da brauchen wir sowieso erst mal wieder eine halbe Stunde, bis ich wieder drin bin. Aber ich hab heit schon ein bissel mit Controller gespielt. Jetzt hab ich mich nicht obi. Was hab ich gespielt? Lost Ark hab ich heit ein bissel ausprobiert. Weiß wer Lost Ark? Hand hoch. Aber die miteinander. Was ist mir jetzt erst mit, jetzt kriegst du mir erst mal einen Haufen. Bis überhaupt einmal jeder weiß, wo wir wohnen. So, jetzt pass auf. Ich mein, irgendwas hab ich mit meinem Monitor umgestellt. Irgendwie ist der Winkel ist nicht der richtige. Bin ich mit der Gesamtsituation unzufrieden. Ich weiß jetzt auch nicht, irgendwas ist anders, kann ich nicht gescheit lesen. Nein, das so gehört das einfach nicht, ich weiß nicht. Muss ich mich weiter umziehen. Birger, du Spacken, mach ich das mal vor dem Stream. Professioneller YouTuber, Alter. So, jetzt. Habe die Ehre an den Bayern GmbH, an den 1QD, an den Herrn Heinzinger, der schon wieder maßlos übertreiben ist. Was ist da los, Alter? Oh, it's okay. It's okay. Hashtag it's okay. Ab in den Chat, wer nicht mitmacht, schlägt kleine Kinder. Servus Meister, bin schon wieder in Quarantäne. Augen verdrehendes Gesicht, Augen verdrehendes Gesicht, das zweite Mal im Monat. Wie geht das denn? Wie geht das denn? Bist du quasi zweimal mit Symptomen erkrankt, oder wie haben die sie? Aber da reden wir nicht schon wieder über Corona. Lehnen Sie sich zurück, genießen Sie Ihre Quarantänezeit und wenn er langweilig ist, dann such dir ein Hobby. It's okay. Merci dir. Ein 20er ist zwei und du weißt es. Habe die Ehre an! Grüezi, fix nochmal. An den Grotzer, an den Bauer. Ich bin ein Rasensprenger. Ich hab's wirklich versucht. Ich hab mir wirklich, Freier! Sieh da ein paar graue Haar wachsen. Du, mein ganzer Bälle ist grau. Tu dich mir nicht an. Außerdem waren die Frauen, grau macht attraktiv, hat's immer geheißen. Ah, wo waren die Frauen? Das hab ich mir schon des Öfteren bestätigen lassen. Grau macht attraktiv. So schaut's aus. Opa, merci für den Zwickel. Freier, merci für den Drilling. Ah, für jeden Euro wuchst mir neues graues Haar. So schaut's aus. Mit euch. Ihr gebt's ja keine Ruhe nicht. So, habe die Ehre jetzt! An den Bauern Mario, an den Benedikt, an den Tobi, an den Julian, an den Gorskschau, an den Micha aus der Oberpfalz, an den Wense, an den Florian, an den Sprengi. Mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om nom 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 nom. Wer war das? Vaga, welcome to the squad, Alter, merci dir für die Mitgliedschaft. Bussi ins Nussi. Na, weißt, was wir schon lange nicht mehr gehabt haben? Bussi auf Bandscheibe, auf die zweite von oben links. Merci dir, Schrö! Alter, schreib mir einen Roman, wir sollen es lesen. 555, Mann! Und schöne Griaß, du LASSN, heit werd in Geb nei gfeiert. Was? Werd in Geburtstag nei gfeiert? Oh, das hört sich gut an. Von mir alles Gute um 4 Sekunden nach 12. Damit bin ich der Erste, der dir gratuliert. Na? Fühl dich als erst, I got a philosophy. I post first. Merci dir. Armin, merci für den Zwickel. Ah, die verschollene Tabakpflanze. Wieso verschollen? Hast du's nimmer? Press F for Respect für Tabakpflanzen vom Armin, so geht's natürlich nicht. Schröber, wer soll denn das lesen? Dere Birger, ich und meine Frau haben uns entschieden, aus der Kirche auszutreten. Ja, wunderbar. Ich bin ein sehr gläubiger Mensch, das hat absolut nichts mit der Kirche zu tun, meine Frau nicht so, aber die Kirche hat mit meinem Glauben einfach absolut nichts mehr zu tun. Ja, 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 auf den Punkt gebracht. Hätte ich mir mein Maul gehalten und fertig gelesen. Birger, du Trottel. So, wir schauen mal aus. Nochmal, Hand hoch. Wer spielt Lost Ark? Ich muss ganz ehrlich sagen, es ist okay. Ja? It's okay. Aber bis jetzt hackt's mir noch nicht vom Hocker. Ob ich da, so wie das in Diablo oder Path of Exile der Fall ist oder im WoW oder so, so viele Stunden da hineinfließen, das glaube ich bis jetzt noch nicht. Aber we will see. So, ich bin der Wirtshaus-Franz. Aha, so, so. Na dann, dann is alles in Ordnung. Grüß Gott, der Herr, ja, wenn ich ihn seh. Wen hammer noch? Grüß aus Landshut. Ja, überall han Leit am Start. Überall han Leit am Start. So, wir schauen mal aus. Umberto, it's okay, mein kleiner grauer Panther. Nein, ich bin lieber Panda. Na? Na? Panda größer Panther. Sag ich dir, wie es is. Merci dir. Anni! Das mit die grauen Haare war dann mal ich. Anni! To your heart. Ich bin ein Rasensprenner. So, so verschollen is es gar net schon hin. Was, davon gerennt bin ich, wenn, was, was, was? Davon gerennt bin ich, wann schon, dann schon du Irrer. Was, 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 was? Kapier ich net. Hat die Tabakpflanze ein Eigenleben entwickelt, hat sich selber ausgegraben und ist davongelaufen. Ja, dann musst du dich mal besser drüm, drüm. Musst du dich mal besser dürüm kümmern, Alter. Ah, einen sauberen Dürüm. Geht einfach eine Woche Quarantäne, dann eine Woche Arbeit und dann gleich noch in vorn, heute PCR positiv, augenverdrehendes Gesicht. Hey, also lang's zahlt wie es AOK-Urlaub, der schaut auch nicht einmal im Jahr. Einmal im Jahr schaut der AOK-Urlaub nicht, sagt's es, wie es is. Sagt's es, wie es is. Julia! Servus Birger, kannst mir bitte Steffi und Macke grüßen? Steffi, Macke, Bussi Nussi von mir, nicht von ihr. Ha! Dankeschön. So. So, wir haben noch exakt 3 Minuten, was has ich gesagt? Machen wir da mal den ganzen Scheißdreck zu und heut werden Meter gemacht. Brudi, wir müssen mal ein bissl Meter machen, weil sonst werden wir, ich hab irgendwie das Gefühl, wir haben ja letztes Mal die erste Walkürie zusammendroschen. Erste von fucking acht oder so. Oder sieben oder acht oder, is ja wurscht von wie viel. Ja, wie weit sind wir in dem Spiel eigentlich? Wie lang dauert denn das noch? Jetzt spielen wir schon zum fünften Mal und haben wir noch 15. Wie lang spielen wir denn da jetzt schon? Keine Ahnung, 13 Stunden. Ey, ich weiß nicht. Also ich weiß es auch nicht. Ich weiß ja auch nicht, wie lang das noch dauern soll. Weißt du, was ich gesagt hab? Jetzt starten wir das Spiel. Maul halten jetzt. Jetzt aus. Dann trinken wir mal noch mal was. Ich hoffe, jeder hat was zum Trinken und dann Prost nachher, oder? Köstliches Ambrosia. Nice. Hashtag Meter mache. Herr Sepp Spieler, Sie haben recht. Noch eine lange Zeit. Ja, weißt, noch eine lange Zeit können 10 Stunden sein, das können aber auch 60 Stunden sein. Wegen mir können wir das das ganze Jahr spielen. Herr Capricorn. Ja, du, ich hab nix dagegen, dass, wenn das schon noch, das darf schon noch zwei, drei, vier Streams dauern. Da hab ich überhaupt kein Problem damit, weil ganz ehrlich, Spiel ist einfach, so soll ja der Triple-A-Spiel ausschauen. Was ist das? So, jetzt positionieren wir mal das Mikrofon da anständig. Ihr müsst mir bitte schön sagen, ob der Game Sound und meine Lautstärke in Ordnung sind. Spiel zu laut, Birger zu leise. Damn, okay. Da haben wir's schon, haben wir's schon. Machen wir das Spiel, machen wir um 1,4 leiser und drehen wir voll auf. Und hoffe ich, ist das besser. Ist das was? Ist das was, ist meine Frage gewesen. So, Controller geht. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om nom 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 nom. Wer ist das? Kein Fatzo! Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, an Fatzo, wer nicht mitmacht, Heute stehe ich gerade mit dem LKW in Petershausen. Oh, oh, das war der Herr Gerwin. Da brauch ich nicht mehr hinschauen. Doch, tatsächlich, ey. Herr Gerwin, mittlerweile kenn ich deinen Namen auswendig. Über den ganzen Tag stehst du irgendwo anders. Wo Petershausen ist, weiß ich auch nicht. Aber lehnen Sie einer zurück, bitteschön. Lehnen Sie einer bitteschön zurück und genießen Sie den Abend in Ihrem wahrscheinlich kleinen Kajütchen. Oder schlafst du da eigentlich? Das schreibst mir jetzt aber bitte nicht per Donation, please. Ich werd's wahrscheinlich im Chat auch nicht lesen, aber beim nächsten Mal dann. Tät mich interessieren, ob du da in deinem LKW pennst und da schaust auch und so, oder ob du da ein Hotel nimmst oder so. Herr Bonsch! Mir ist wieder ein Zwickel. Hau drück vor der Schichten, Alter. Du am Dienstag in der Schichten. Du am Dienstag in der Schichten drin, Alter. Du bist der Bumm voll. Saufst du? Saufst du? Merci für den Zwickel. Hashtag Meter mache. So, Donation Sounds aus. Oh, endlich habe ich meinen Shortcut eingerichtet auf meinem teuren. Ah, Herr Pretender, da han Sie zu spät leider. Servus Birger, bitte grüß meine Tochter die Yvonne. Ivoni! Fühlen Sie sich gegrüßt? Was, die liegt mit einem Gipshaxen daheim, weil ihr die Kniescheibe, was, raus und wieder reingesprungen ist. Jetzt ekelhaft, du. Fräulein Ivoni, gute Besserung, hauen Sie rein, Alter. Merci für den Euro. Bussi aufs Nussi, so, und jetzt fangen wir an. Hallo, ich hab auf Fortfahren gedruckt. Was ist denn jetzt? Der Controller ist doch grad noch gegangen. Hallo? Was ist denn? Ah, jetzt sind wir wieder. Grad merci, du auch noch. Jetzt ist Ruhe. Wenn alles gut geht, kann ich morgen auch endlich wieder God of War zocken. Oh, oh. Oh, das hört sich gut an. Post das ruhig einmal wieder ins Discord rein. Tät mich auch interessieren, wie du das dann geregelt hast. Und was du kaufen hast müssen und so weiter und so fort. So. Ich hab mich schon mal sauber auf die Seiten gezogen, das ist wichtig, damit ihr mein Leben seht. Jetzt nehmen wir den scheiß Kabel, Scheißdreck da. Das ist ja einmal, gibt's kein scheiß Stereo-Headset schnurlos nicht? Gibt's das nicht, oder was? Warum nicht? Das nervt mich was zu Tod. Grutzinalfeier, das Scheißdrecks-Hurenkabel. 8 Meter lang. Braucht kein Mensch. Ja? Gott, dass wir kein Kabeltrommel mehr herstellen. Kruzifix nochmal, ich druck auf Fortfahren jetzt, du Trottel, und fangst Spielen an. Übrigens, wer nicht auf Like druckt und zuschaut, ist doof. Ach, wo ist jetzt halt? Was wär? Smurfy! Habe die Ehre, bester Mann am Platz. Ich weiß nicht, das sagt jemand mit 15 Monaten am Konto. Bussi aufs Nussi, merci dir. Lucky, auf geht's, Sargstück. Ja, dann hört's halt endlich auf! Merci, Leit! Los geht's! So, wo haben wir? Wie schauen die Frames bei euch aus? Okay, ihr habt konstant 60, das ist schon mal wichtig. Ich hab leider nicht 60. Mir ist letztes Mal aufgefallen, irgendjemand von euch hat ja gesagt, ich glaub, von da sind wir gekommen, dass man, wenn ich schmatz, im Hintergrund so einen Staubsauger hört. Ja? Bzzzt, so, aber nur wenn ich schmatz. Ich kann euch schon sagen, was das ist. Das ist meine Grafikkarte. Also es hat nichts mit dem kleinen Kasten, der da daneben, der ist ziemlich leise. Aber meine Grafikkarte, wenn er Volllast läuft, dann tut die wie ein verfickter Roomba, Alter. Das ist, man muss wissen, das ist eine Nvidia 2080 Game zu laut. Ernsthaft? Da müssen wir's runterdrehen. Das ist auch nicht, was das, verstehe die Frage nicht. Machen wir minus 4. So. Besser? Wie schaut's jetzt aus? Wie ist das Verhältnis Sound? Leute, jetzt hört's halt auf, was ist denn los mit euch? Danny, merci, Grüße aus der Nachtschicht, auf einen schönen Stream. Du willst was arbeiten? Fix. Nein, kann ich schon verstehen, hab ich auch gemacht. Was? Innviertler, habe die Ehre, du gewamperter Huhu. Hey, so gewampert bin ich auch nicht, gell? Hab mich heute erst gewogen. Bin zwar ein bisschen bauchig, aber so schlimm ist's dann auch nicht. Merci dir, Dankeschön. Birger ist der Einzige, den man mit Geld nerven kann. Ja, das ist richtig. Richtig. Ja, die Leute wollen Gameplay sehen. Feinstes Pro-Gaming wollen sie sehen und nicht euer Geldschmeißerei. Find's jetzt angenehm, schreibt er irgendwo. Sound perfekt. Nice, das wollte ich hören. So, ich hab absolut keine Ahnung, wo wir hin müssen. Oh, schaut nach Bodeln aus. Vogel! Ih, Alter. Ich glaub, dass du ein wenig einen Vogel hast. Fast. Aber halt nur fast. Dann werden wir bodeln müssen. Matrix! Merci dir! Anfang vom Monat, das geht mal wieder unter die Leute. Freilich. Nein, es geht mir schon besser. Ich war nur etwas außer Atem. Wohin gehen wir jetzt? Ja, jetzt muss ich mir mal Jetzt, wo wir den Meißel des Riesen haben, müssen wir die Weltenrune nach Jötunheim lernen, damit wir sie in das besondere Tor auf dem Gipfel schnitzen können, um ins Land der Riesen reisen zu können. Oh, kennst du sie nicht? Leider nicht. Aber die Schlange erwähnte, dass die Riesen das Geheimnis Tyr anvertraut haben. Oh, ich bin hochgefahren. Ich bin hochgepodelt. Ja, aber seine verborgene Gruft ist nicht weit von hier. Die Türen liegen unter seinem Tempel, seit Generationen im See versunken, bis unsere liebe Schlange ihr Gewicht verlagerte. Dort finden wir die legendäre Müssen wir schon schreiben, ich finde das ziemlich amüsant, dass der Kopf sein eigener Sitz. Wir könnten uns weiter umsehen. Er rollt ja nicht umeinander. Ich weiß nicht, wie er sich da festhält. Ich meine, die paddelt umeinander wie ein Depp. Lass uns das Boot doch nutzen. Wir werden sehen, Junge. Oh, Stücke Hacksilber, das nemm ich alle, das nemm ich dann. Da tut der mir was. Jetzt tun wir ein wenig schnell bodeln da. Weißt, was das ist? Das sind so typische Ladeübergänge. Beim letzten Mal hattest du im Boot eine Geschichte begonnen. Ja, also was wolltest du über den großen Krieg sagen? Beide Seiten erlitten große Verluste. Und für viele von uns war der Krieg kein Spaß mehr, sondern eine sinnlose Vergeudung kostbaren Lebens. Da gibt's so viel Hacksilber. Findest du nicht auch? Lassen Sie ihn hinten. Ganz genau. Vogel! Genug war genug. Vogel! Und schließlich beschloss Odins genialster Berater, einen aufgeklärteren Weg zu finden. Er begann, Frieden zwischen den Göttern auszuhandeln. Es brauchte viel Überzeugungsarbeit, doch schließlich stimmte Odin zu, seine tödlichste Gegnerin zu ehelichen. Eine gewisse Wanengöttin, die nicht nur wegen ihrer Schönheit berühmt war, sondern auch wegen ihres Talents für eben jene Wanenmagie, die Odin schon so lange meistern wollte. Nicht so viel schmatzen. Ich hör, um ehrlich zu sein, eh nichts vor lauter Paddeln. Sie brachte das Opfer, um ihr Volk zu schützen. Ein selbstloser Akt der Liebe. Wahrlich, sie verdient etwas Besseres. Aber natürlich war das noch nicht die ganze Geschichte. Das sind so typische Passagen. Oh, Tyrs Gruft liegt hinter dem magischen Schloss. Ja, jetzt bin ich schon. Ja, da haben wir letztes Mal ja den Meißel geholt. Weiß ich schon. Weiß ich schon. Langsam bin ich drin im Spiel. Jetzt nicht runter. Ja, genau, Birger. Manchmal, Bin schun besser drin im Spiel, dert's eich net an. So, nochmal. Oh mein Gott, Birger, halt die Fresse, du Trottel. Oh, das Ganze werre mer dreimal mache müssen, so wie mir das anschaut. Ah. Ja, aber wo? Immer net weiter oben, was soll ich mache? Hä? Ah, da in der Mitte drin. Ja, okay. Hab schun verstanden, hab schun verstanden, das muss aa noch schnell gehen. Aber das war falsch. War aa falsch. Warum war das wieder falsch? Ah? Wo is jetzt das letzte? Da war doch grad. Halt mich schun wieder! Das weiß ich net. Wollt grad sagen. Simato, exakt das. Da kann man natürlich aa blöd reinschicken. Ich glaube, dass wir Tyrs Gruft betreten. Tyrs Gruft, okay. Leit, hört's jetzt endlich auf mit der Donaterei, weil ich nimmer mitkomm mit dem Lesen. Grütze in Allfeier. Die Tabakpflanze, ich bin aber wegen Strapse da. Also, ja, ja. Vater, da drüben. Ich bin immer wegen Strapse da. Das ist Tyr, aber das mittlere Bild fehlt. Moment, ich dachte, Tyr war ein Gott, kein Riese. Das stimmt, doch er wurde von Ja, das is mir alles wurscht, Leit, mir hammer zum Metermacher da. Scheiß auf den Tyr, hau mir ihm aufs Maul, wenn er kommt. Keine Ahnung. Abflug jetzt. Fix. Mareletten, Alter. Also, mir müssen da rein. Das waren die komischen Topf. Haha, Topf! Hör mal, da, Bua, les einmal. Weiß ich net, tu ich da mal jetzt irgendwas für dein Geld? Oder was müsst man tun? Ich weiß es aa net. Dann los. Sieh es dir selbst mal an. Ich zeige dir, wie man das liest. Das ist nicht notwendig. Du hast mich so viel gelehrt. Lass mich dir auch etwas beibringen. Lernt er jetzt lesen vom Buam. Atreus. Komm, du sprichst es schon. Dann ist das Lesen nicht so schwer. Ich kann lesen, Junge. Nur nicht diese Sprache. Das lernst du schnell. Ah, ich glaub, es ist eine Lüge. Also, die Runen stehen für ganz viele verschiedene Dinge. Aber es ist eine Lüge. Für Götter, für Tiere und Halt. Oh, war das zu schnell? Tut mir leid. Nein, nein. Riechst du etwas? Leit sagen, das Spiel is immer noch zu laut, dann dreien mer's nochmal runner. So. Besser jetzt, ich hoff's, keine Ahnung. Ja, tu ich. Riecht nach Jeder fünfte Gott kann nicht richtig lesen und schreiben. Regen? Oh nein. Oh, nicht ich. Alles habt ihr ruiniert. Ich hab den Scheißhammer verdient. Aber jetzt wird jeder glauben, dass ich ihn nur hab, weil Magni weg ist. Sie lachen mich aus. Aber wenn ich dich töte, wird niemand über mich lachen. Nein! Oh, bist du dumm? Hast du das von deinem Vater oder eher deiner Mutter? Ist sie dumm und hässlich? Sei still! Ja! Du weißt gar nichts über meine Mutter. Oh, das stimmt. Aber dich werde ich kennenlernen. Gut sogar. Du wirst jetzt mein neuer Bruder. Aber zuerst töte ich noch deinen Vater. Ups. Hab ihn kaputt gemacht. Nein. Bleib weg! Nein! Wir sehen uns wieder! Aber was bist du für ein feiger, fetter Wichser? Bruder, der Junge! Atreus. Boah, leck, der Bua hat fast Rage gemacht, hast du gesehen? Du musst ihn schnell zu Freya bringen. Nur sie kann helfen. Er ist fast tot. Wie ist denn jetzt der verfickte Sound? Wenn's da natürlich umeinander bratzelt und umeinander geschrien wird, dann ist es klar, dass ich leiser bin. Muss ich das erklären? Ich weiß nicht. Wem ich das erklären muss, den weiß ich auch nicht. Lass mich! Mei Soundpegel sagt, es passt. Un in dene Cutscenes mag ich, um ehrlich zum sei, eh net so viel schmatzen, weil do sollts ihr a was von mitkriegen, ne? Was is jetzt? Wohin? Links rum. Okay. Aber do is schun widder der Vogel. Vogel, Vogel. Muss schun widder bodeln. Zu Freya ist es nicht weit. Zu Freya ist es nicht weit, okay. Dann is gut. Oh, Birger, des wird der gfallen, was do kimmt. Ey, wehe, ihr spoilert's mir. Ich hau eich en nackerten Arsch. Ich hau eich den nackerten Arsch, den hau ich eich grün und blau. Ja, Kopferl hinsetzen, damit nix passiert, und los geht's. Enjoy the soundtrack. Kann mer vorstellen, dass do jetzt gleich widder sauber, sauber Gänsehaut-Time is. Bodeln. Müssen mer widder Ladesequenz überspringen. Aber is in Ordnung. Is besser wie e Ladescreen. Sag ich der, wie's is. Sag ich der, wie's is. Aber normalerweise schmatzen se, aber der Bub is Odins Augen ruhen auf dir, vor allem seit du angefangen hast, seine Sippe auszulöschen. Freyas Wald ist ein blinder Fleck für ihn. Das ist unser schlauester Zug. Und wenn ihn jemand heilen kann, dann ist sie es. Was geschieht mit ihm? Ich habe bei Sterblichen gesehen, dass sich ein seelischer Konflikt in einer Krankheit des Körpers manifestiert. It's okay, it's okay, it's okay. Nie bei einem Gott, aber ein Gott, der denkt. Jetzt mal ehrlich, versteht's ihr den? Versteht's ihr ein Wort, was der sagt? Der is sauer leise. Wir sind fast da. Nee, ich muss zur Hex paddeln. Ich versteh kein Wort, was der Kopf sagt. Der is einfach sauer leise. Den kann ich aber halt net separat einstellen. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ah, widder sauber en Arsch hingehängt. Ah, Soundtrack. Der Soundtrack. Nix. Do müssen mer hin. Lift fahren. Gehn mer en Burm tragen. Und gleichzeitig en Hebel betätigen. Ich weiß net. Der Kratos eigentlich ein Gott oder ein Halbgott? Jemand hat gerade die Schlange gerufen. Nein. Jetzt Gas. Kim. Oh oh, er wird ein wenig nervös. Er wird ein wenig nervös. Bin ich die? Er is ein wenig nervös. Wenn der Kratos nervös wird, dann heißt das meistens nix Gescheites. Er muss jetzt da uffigehn, Kim. Hey, Alter, du, weiß ich nicht, du kannst Riesen umhauen. Das Fieber wird schlimmer. Das Fieber wird schlimmer. Er zittert. Es ist ernst. Wir müssen uns beeilen. Ja, dann geh halt, dann hau sich schneller. Was is mit dir? Was, der kann er, weiß ich nicht, Götter töten? Freya! Aber mit dem Burm in de Händ net laufen. Du musst uns helfen! Weib, hörst du mich? Es ist dringend! Ich bin eine Göttin, verschwinde! Der Junge ist sehr krank! Freya! Er ist krank. Komm rein. Das ist keine gewöhnliche Krankheit. Sein wahres Wesen, dein wahres Wesen kämpft in ihm. Okay. Ja, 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 ja. Ich bin daran schuld. Hilfst du mir? Natürlich. Bring mir eine sehr seltene Zauberzutat aus Helheim, der Wächter der Brücke der Verdammten. Ich brauche sein Herz. Hel. Das Reich der Toten, kennst du es? Nicht dieses. Es ist ein Land von grausamer Kälte. Kein Feuer brennt dort und keine Magie aller neun Welten könnte eins entzünden. Und die Toten? Deine Frostaxt ist machtlos. Du musst was anderes finden. Es gibt keine Untertitel, Herr Bernie. Zu etwas, das ich mit Schwur begraben hatte. Oh oh. Wer du zuvor warst, ist egal. Der Junge lebt im Jetzt. Er ist dein Sohn. Und er braucht seinen Vater. Diese Rune öffnet die Brücke nach Helheim. Wenn du dort bist, darfst du die Brücke der Verdammten auf keinen Fall überqueren. Es gibt keinen Weg zurück. Verstanden? Gonna do it anyway! Junge. Hey, beeil dich. Durch meinen Garten führt ein Pfad zu meinem Boot. Nimm es. Kehre heim, bleib stark, tu alles, was nötig ist. Nur bring mir das Herz des Brückenwächters, um deinen Sohn zu retten. Jetzt. Das heißt, ich hab keinen Sidekick dabei. Oh, oh. Oh, er schaut schon wieder so grantig, dass alles zu spät ist. Freya. Beim letzten Gespräch war ich. Nein. Bitte sie doch nicht gerade. Du hast recht, einem Gott zu misstrauen. Du brauchst nichts zu sagen. Nicht zu mir, nicht deswegen. Ich gebe auf ihn Acht. Der Schwur einer Mutter. Du hast dreckige Füße, hab's genau gesehen. Show me your feet, 10 tokens. Ja, los geht's. Dann reißt ma halt irgendeinem Kasperl das Herz aus. Das hilft eh nicht. Das nächste Mal. Ja? Nächstes Mal. Ausgerechnet Helheim. Helheim. Geht's dir gut, Bruder? Ich werde tun, was nötig ist. Lass mich in Ruhe. Blumenboot! Blumenboot! Everybody wanna, ooh, Blumenboot! Blumenblot? Ah, das glaub ich nicht. Nein! Bensi, merci dir, Herr Moser, welcome to the squad, merci dir. Magst bitte den Sound, Einstellungen, Effekte ein bisschen runterdrehen, dann verdrehen wir auch was beim Buddeln. Machen wir mal 80, ist das ein Deal? Ja, passt. Wen haben wir noch? Herr Probst. Servus, Bier, junge Freundin wollten da einfach Danke sagen für deine Streams, merci dir. Da sagst du mal deiner Freundin ebenfalls merci, dir merci, für sowas braucht sich bei mir niemand bedanken. Merci dir. Euch. Da, los geht's jetzt. Oh, Denkerpose beim Kratos. Da weiß ich jetzt auch nicht, was das bedeuten soll. Birger, es gibt kein Untertitel. Audiomenü, Untertitel. Mit „Es gibt kein Untertitel“ hab ich eher gemeint, ich werd's nicht einschalten. Okay, leise jetzt die Stimmung. Okay, ich halt mich. Bernie, du hast es nicht verstanden. Du kriegst einfach keine Untertitel. So war's gemeint. Au weh. Athene. Raus aus meinem Kopf. Hashtag Helch. Sag's euch, wie's ist, ich weiß nicht, wer die Athene ist. Ich weiß, wer die Athene ist, aber ich weiß nicht, in was für einem Bezug sie zum Kratos. Weiß ich nicht. Oh, aber sehr, sehr finstere Anfahrt. Ich hab nix da, keine Ahnung. War quasi eine Cutscene. Bin unschlüssig, was ich jetzt da davon halten soll. Los geht's. Vollsprint. Au. Komm, is Hacke außer. Ich kann ma so widder net umhauen. Linke Seite! Aufs Maul! Das is so e bedrückende Stimmung. Ich weiß net, was ich sagen soll. Ich seh grad nix. Von links! Vorgesehen. Vorsicht, von hinten! Kommen jetzt so noch mehr. Nein. Ja, mein Gott, nein, ich mag net. Für was hab ich eine Hacke? Und jetzt nur sie eine Trottel. Hinter dir! Links von dir! Aber kann man eigentlich irgendwas ohne Waffen? Ich weiß jetzt auch nicht. Vorsicht! Hinter dir! Langweilig! Ich mag mei Hacke hernehmen! Hacke! Wo is mei Hacke? Wenn jetzt so noch mehr sind, die Trottel. Gibt's mal normale Gegner und nicht so einen Scheißhaufen da. Was ist das? Kein Bua, kein Hackel. Richtig gesehen, Sprengi. Das ist totaler Krampf. Glaub ich zwar. Glaub ich zwar. Finster. Ganz schön finster. Einfach abwarten. Ah, ich hab Angst. Hängen nicht, aber ich hab sau viele Fragmente. Schaut sich nicht so prickelnd an. Musst auf Twitch gehen. Bildqualität. Bei mir, also streamtechnisch, glaub ich, fehlt nix. Hackel geht noch nicht. Was zieht denn jetzt da noch grad unten raus? Was tut denn, was ist der Plan? Warum ist alles so bedrückend finster und so? Soundtrack. Warum ist alles so finster und Ding und Soundtrack, Brudi. Was denn da? Ah, wo han Ketten? Wo han die Ketten dazu? Du kannst dich nicht verstecken, Spartaner. Ich hab die Ultra-Gänsehaut, oder? Bringe so viel Abstand zwischen dich und die Wahrheit, wie du willst. Das ändert gar nichts. Oh, da han Ketten, ja! Gib vor, ja, alles zu sein, was du nicht bist. Lehrer, Ehemann, Vater. Doch einer unumstößlichen Wahrheit wirst du niemals entkommen. Du änderst dich nicht. Du bleibst für alle Zeit ein Monster. Oh, fucking hell yeah. Ich weiß. Oh, fucking hell yeah. Aber ich bin nicht länger dein Monster. Jetzt ist Kasala-Zeit! Also gut, so, schauen wir mal, was das kann. Jetzt ist Kasala, you Motherfucker! Pass auf! Einfach nicht, ich, Scheiß auf, verkack die Hacke! Jetzt ist Kasala-Helikopter to your face! Au! Was? Nein, fette Mann! Boah, ich hoffe, gibt's für das Ding Fähigkeiten. Bitte, bitte, bitte gibt's für das Ding Fähigkeiten. Net? Was Rage? Dei Mama is Rage! Die keine braucht mer! Cthulhu! Alter, wie geil. Von hinten! The cows come the goats! Ruffle, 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 ruffle. Alter, was die für Range haben! Was, da lebt noch was? Glaub ich net. Rechte Seite! Brüdel ausdrüdeln! Oh, Schluss! Schluss jetzt mit dem Schmarrn! Was möchten Sie hier? Kaumdauer! Seht doch kein Mensch mehr, wer werden das? Alex, wie gut. Wie gut kann man. Oh ja, die Klingen werden dir in Helheim gute Dienste leisten. Also ich glaub. Flawless, bitch. Andi! Klingen to your face. Also, das sind Sachen, die weiß sogar ich. Das sind Chaos Blades. Das is, wie soll ich sagen, das is wie ein, wie soll man sagen, was gibt's denn für markante Waffen? Das Klappschwert in Bloodborne. Der Bombenschmeißer, der Big Boy oder der Fat Boy aus Fallout. Markante Waffen halt einfach, die man in die früheren Teile schon gehabt hat und die haben einfach. Und ich, ganz ehrlich, besser kann man sie nicht in Szene setzen. Ah, ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. So, jetzt klauen wir den ganzen Scheiß da auf. Leon! Apache-Helikopter, Greek Version. Rippalsepp, merci, die hab ich übersehen, merci für deinen Fünfer. Leute, Ruhe is jetzt. Jetzt müssen wir Meter machen. Allerdings haben wir jetzt auch das Werkzeug dazu, um Meter zu machen. Was jetzt da? Nimm das. Absolut geil. Jetzt haben wir halt noch ein Ding mehr zum Leveln, Alter. Das Lichtschwert des Kratos-Universums. Ja, Sprengi, nach dem hab ich gesucht, mir is net eingefallen. I'm sorry. So, wo müssen wir hin? Mystisches Tor. Reise. Ich weiß nicht so recht, wo wir überhaupt hin müssen. Das is der Questmarker, ich hab keine Ahnung. Box laden. Wo müssen wir hin? Ich weiß das nicht. Inmitten meist. Oi. Wieso, wie, kann mir schon angezeigt werden. Mystisches Tor. Broks Laden. Da muss ich doch nicht hin, oder? Gehen wir mal hier und schauen wir, was passiert. Schauen wir, was passiert. Ich bin ziemlich sicher, dass du da hinten nicht mit mir gesprochen hast. Gibt es etwas, das du dir gern von der Seele reden möchtest? Da waren wir schon mal. Sei versichert, im Wahren von Geheimnissen. Wir müssen halt zu dem Tor, also da, in den Bifrost müssen wir halt, damit wir nach Helheim kommen, oder? Oder kommt man nach Helheim anders? Ich hab mir schon gedacht, dass du Grieche bist. Athene? Deutlicher geht's doch nicht. Ja, was tut jetzt da? Hallo? Da hab ich jetzt auf B gedrückt, dann ist genau nichts passiert. Okay. Oh. Was? Hey, du stinkst nach fremder Magie. Oh oh. Beim Schoß der Freya. Was ist das denn? Ein außergewöhnlicher Anblick. Ist das ein Familienerbstück? Nein. Wird es auch nie werden. Sohn, mein Bruder und ich schmiedeten Mjölnir für diesen Idioten. Ich erkenne Qualität. Und die zwei sind was Besonderes. Sag, wo ist denn der Kleine? Es geht ihm schlecht. Er überschaut. Nein. Warum denn? Die Asen? Nein. Ich bin schuld. Und ich muss es wieder in Ordnung bringen. Manchmal kommen wir nicht um die Verantwortung herum. Hä? Sag, wie kann ich ihm helfen? Ich kann viele Dinge. Willst du, dass ich mit dir gehe? Nein. Das war das Geilste, jo! Deine Arbeit hier ist genug. Scheiße, Wurm, haben wir einen kleinen blauen, dicken Zwergen-Sidekick. Und wohin bist du so eilig auf dem Weg? Ins Reich der Toten. Helheim. Verdammt, so ernst ist es. Und da, hier, Chaosklingen verbessern! Ich werde dich im Auge behalten. Ah, da brauchen wir Chaosflamme, haben wir nicht. Schade. Ja, gut. Kaufen. Axt, leichte Runenangriffe, schwere Runenangriffe. Da brauchen wir eigentlich auch nichts. Da bin ich ganz zufrieden mit alles, was wir haben. Ich mag jetzt eigentlich auch nicht 100.000 Jahre da verbringen, aber Fähigkeiten schauen wir mal schnell an. Fernkampf, ah ja. Ah, da oben war ja immer eine Lücke. War quasi oben in dene drei. Da war immer eins frei. Weiß so recht, was da los ist. Halten Sie RT gedrückt, um einen starken Angriff auszuführen, der Gegner in die Luft schleudert. Drücken Sie beim Sprinten RB, um einen starken Doppelhiebangriff auszuführen, der Gegner ins Taumeln bringt. Oh. Drücken Sie während des Zielens RB, um einen Gegner zu durchbohren und in Kratos Richtung zu. Oh, leck, das ist der Scorpion-Move, Alter. Der gefällt mir. Führen Sie Angriffe in schneller Folge aus, ohne Schaden zu nehmen und die Chaosklingen aufzuladen, bei jedem Treffer Brandschaden zu verursachen, bla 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 bla. Drücken Sie beim Zielen RT, um einen starken Rundumangriff auszuführen. Der schweren Brand. Kennt sich doch nicht. Weißt du was, das nehmen wir mal mit. Mit. Und wir nehmen mit, ja. Der starke Angriff, der Gegner in die Luft schleudert, der ist mit Sicherheit auch nicht schlecht. Und den beim Sprinten nehmen wir auch mit. Und Scorpion Move nehmen wir auch mit. Ach, den haben wir schon. Easy. Easy, mehr brauchen wir nicht. Wo müssen wir hin? Leit verdreschen, los geht's. Ab nach Helheim. Alles nehmen. Kann man eh wieder nicht merken, ich bin alt, fett und langsam, weißt du, wie es ist. Die nimmen mich ja wieder nicht her. Ihr kennt's mich doch. Jetzt, da Freyr dir die Weltenrune nach Helheim gegeben hat, müsste es auf dem Tisch wählbar sein. Helheim! Ab nach Helheim! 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 Ich weiß es auch nicht. Irgendwas mit Heim. Na, Birger, das ist scheiße, nimm das mit, RB. Was jetzt? Na, Birger, das ist scheiße, nimm das mit. Macht keinen Sinn, Bernie. Bernie, es macht keinen Sinn. Welt nicht verfügbar. Welt. Nilfheim. Nilfheim. Wo ist denn das? Helheim. Los geht's! Ab dafür! Prügeln, ausprügeln! Wir machen es wirklich. Helikopter aussi dümseln. Oh, Birger, schau dir unbedingt mal die unbewaffneten Fähigkeiten an. Die brauch ich ja jetzt nicht. Schau ich mir dann an, wenn ich's brauch. Also bis jetzt gibt's zumindest keinen Gegnertyp, der sich nicht mit einem von meine Waffen. Wo ist jetzt da? Hallo? Könnt mir gern hinaus. Erschreckt mich ein wenig, ha? Was passiert? Die Reise, die Krankheit, zum Brückenwächter gelangt. Okay. Müssen wir auf alle Fälle irgendjemandem das Herz rausreißen, das kriegen wir hin. Kriegen wir hin, deren sie einer nicht an. Tun Sie sich mal nicht. Was ist denn das da schon wieder? Oh, aussi da. Der RT-Move ist Müll. Ja, das mag sein. Deswegen werde ich ihn auch ausprobieren, Bernie. Ich halte dir den Rücken frei. Ehrlich, ich find ihn überhaupt nicht Müll. Wieso ist der Müll? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Lass mich diesen Moment nutzen, um dir zu sagen, dass das, was du vorhast, absolut irre ist. Nicht mal Odin kann diese Kälte überleben. Flashbang schon wieder! Ich hoffe, die Klingen funktionieren. Oh, das ist aber ganz schön. Ich aber nicht fest. Die Brücke, die Freya erwähnte? Nein, wir sind noch auf der Weltenreisebrücke. Wir suchen die Brücke der Verdammten. Über sie gelangen die Toten in ihr endgültiges Zuhause, die Stadt Helheim. Der Brückenzugang überwacht zudem. Folge einfach dieser Brücke, sie müsste uns direkt zu. Weißt du, ich hatte gehofft, ich verstehe nicht, warum der Müll ist. Hinter dir, Bruder! Hinter mir war gelogen. Wieso soll der Move Müll sein? Verbrenne Hels Dornen. Hör wieder, Ahnungsloser, bist du da? Mach uns den Weg frei. Nein, aber das sind mit Sicherheit bloß Scheißhausgegner, da kommen schon noch andere. Looten und bluten. Leichter Runenangriff, Arschlecken, Beine, was? Spartanenansturm. Ein Sprintangriff, der Gegner mit einem brennenden Schild rammt und leichten Brand. Den haben wir ja schon. Den haben wir ja schon lang. Wenn mich nicht alles täuschen tut. Muss man das? Einer der Gründe, weshalb wir die Klingen. I see, I see. Au, immer von hinten. Was ist von dir? Von hinten kennen sie mich dann aufführen. Von hinten! Ah, scheiß Kamera. Ich versteh net, warum net der LT, RT is Müll. Wieso? Ja, mal gleich ausprobieren. Komm ich da mit dir. Ah! Da hab ich jetzt net damit gerechnet. Find ich net gut. Nochmal. Da, wenn da so viele Viecher uff em Haufe stehen. Oh, da stimmt was nicht. Hier sollten nur die gerade Gestorbenen sein. Es sind zu viele. Das Tor muss geschlossen sein. Wenn das Tor geschlossen ist, ist Hel überfüllt. Ohne die Walküre, die sie sortiert und auswählt, ist Hel überfordert. Is jetzt wieder Walküren-Kasalla angesagt? Bitte net. Ich mag net schon wieder jetzt schon aufs Maul kriegen. Haben wir da? Kann das was? Verschlossen. Was jetzt? Verschlossen. Was jetzt? Ja, gute Frage. Gehen wir da noch Seiten rein. Das sind Tote, Chef. Ja, ja, das ist Spaß. Ich will bloß schauen, ob die verschwinden, wenn ich draufhau. Hallo? Ich bin der Kratos. Ich vermöbel sogar die Toten. Wenig Schaden? Ja, es geht gar net so um Schaden, geht eher um en CC. Hätt ich jetzt gesagt. Probieren wir mal das aus. Oh. Was tut man jetzt gegen die Zipfeln? Ja, hau halt zu, damit ich die blocken kann. Linke Seite, Bruder! Abflug mit dene Zipfeln. Ja, komm jetzt! Schnipsel, Schnipsel, miam, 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 miam und tschaußen. Jetzt sind noch mehrere so Klappspaten da. Hab keinen mehr gesehen. Hab keinen mehr gesehen. Kann man die irgendwie brechen oder so? Doppel-LB? Was hilft mir Doppel-LB? Weiß ich nicht. Ist es so, oder? Hallo? Hallo, wo gehen wir? Kiste gegen Kiste. Weiß ich nicht, was du mir mit Doppel-LB sagen möchtest. Ari, der ist krank. Wer ist krank? Ari ist krank. Ah, da kommt Axel. Das muss mir jemand sagen! Als wir die Häscher bei meinem Haus getötet haben, kamen sie hierher? Wie sind sie so schnell zurückgekehrt? Die Zeit verstreicht nicht in allen Welten gleich, vor allem was die Welt der Geister betrifft. Wie das Licht von Alfheim. Ganz im Gegenteil, der Seelensee fühlt sich schneller an als die Zeit in Alfheim. Aber Hel ist viel langsamer als Midgard. Kann ich ja noch gar nicht kaufen, die Fähigkeit, dass ich Schädel brich. Tut mir leid, das muss verwirrend sein. Dabei. Wenn wir früher wieder bei meinem Sohn sind, ist das gut. Ah, du lernst wirklich schnell. Halten Sie zum Ziel. Wer war das? Da ist Loot. Hab ich schon gesehen da hinten. Nosch. Oh Gott, was passiert denn jetzt wieder? Na. Na, na. Oh Gott, was bist denn du wieder für einer? Nix geben! Malkoth, komm, du! Oh. Ah, okay, den hab ich net kommen sehen. Dann machen wir's jetzt so! Hinter dir! Schnipsel, Schnipsel. Dieses Valhall. Gibt es ein Hel? Ich hätt so gerne so einen Wirbel. Also wo ich einfach wie ein Wirbelbarb mit dem Teil einfach durch. Das wär geil. Krieger, die im ruhmreichen Kampf sterben. Hel ist für jene, die unehrenhaft sterben. Verbrecher. Ja, und jene, die durch Krankheit sterben, Unglück, Alter. Es ist unehrenhaft, alt zu werden? Na ja, es ist wohl nie zu spät, in den Kampf zu ziehen. So geht's gar net weiter. Hackel to your face gibt's ab jetzt nimmer. Ab jetzt gibt's bloß noch Chaos Blades to your face. Hat man doch grad noch kraxeln können. So. Kann ich da net raufkraxeln? Kann ich da wieder net raufspringen? Ach so, Götter töten, aber keine 30 Zentimeter springen können. Ich verstehe. Was genau müssen wir jetzt da tun? Ich verstehe die Frage. Oh. Da können wir vielleicht rausklettern, wenn wir drankommen. Wo sind wir doch grad gekommen? Da eigentlich. Da guck mal. Wegsenken. Ich bin verwirrt, was müssen. Oh, da ist, warte mal. Den nehmen wir mit. Koste es, was es will. Wow, Vogel! Oh, der ist ja voll weit weg. Meine, nochmal, nochmal. Alter, der ist ja übelst weit weg. Ah, leck mir am Arsch da mit deinem Scheißvogel! Komm mal rüber, wo ich hingehen soll. Guck mal, da hat man doch gar nicht raufgegraben, ich hab keine Ahnung. Kill mal dein Schädel, das taugt auch was. Ich kapier gar nicht, wo wir hin müssen. Das ist mein größtes Problem. Geschissen auf das scheiß Drecksschädel. Von da sind wir gekommen. Was, wenn der Punkt rot wird, triffst du ihn? Der wird nicht rot. Und ich treff ihn trotzdem. Birge Schild bei den Fähigkeiten verbessern und mit den Klingen die Wurzeln verbrennen. Welche Wurzeln? Welche Wurzeln? Die bläulichen Pflanzerl kannst hinmachen. Da hab ich doch vorher schon in die Richtung gehaut, oder nicht? Hoppla, falsche Waffe. Tut man überhaupt? Welche Wurzeln? Wo? Des wird rot. Ich mein, du meinst den Vogel. Was bringt mir das jetzt? Ah. Hey. Jetzt sind wir beieinander. Jetzt sind wir beieinander, Kinder. Ich muss mir etwas sagen, was er etwa da hat. Wird schon. Weitermachen. So wird das nix. So wird das nix mit dem Weitermachen. So, du, ich Brüder. Können die Toten Midgard verlassen, wenn wir den Brückenwächter töten? Das glaube ich nicht. Obwohl es die Sache wohl auch nicht schlimmer machen würde. Es ist ein Hindernis weniger für die Lebenden, um das Innere von Helheim zu erreichen. Aber wer wäre so verrückt, dorthin zu gehen? Aber wir kommen die wieder. Ja, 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 ja. Scorpion-Move. Die Brücke der Verdammten. Und da der Wächter, der dafür sorgt, dass die Toten wirklich tot sind. Was hält er da? Das Totem enthält eine mächtige Quelle magischer Energie, die Quelle von Helheim selbst. Aber was du willst, ist sein Herz. Hol es dir, dann können wir gehen. Oh, oh. Oh, ein fürchterliches. Fang einen Streit an, das kriegst du doch hin, oder? Fang einen Streit an. Ja, du fetter Huren! Keine Ahnung. Oh, der schaut wütend aus. Ah, er is wütend. Ah! Dildo von deiner Mama, Alter! Oh Gott, was kommt denn da wieder für irgend so ein Totenscheiß, oder? Ah, der kommt hier! Ah! Was is mit ihm? Au! Konzentration im. Mein Gott, nerven die drecks kleine Mistviecher! Kruzifix nochmal! Schmeiß deinen Mongo-Scheiß woanders hin, du fetter Hurensohn! Gottverdammte Scheiße nochmal! Au! Mein Segen halt net. Jetzt stirb! Na. Na, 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 net, net. Ah, lauf hin! Wo, Kamera, wo? Reiß ihm seinen hässlichen Schädel auf! Hashtag First Try, Bitch! Du musst dir die Hände schmutzig machen. Easy. Oh. Kennst du das, wenn deine Händ am Schluss außi verkrampfen? Ah. Au, au. Guter Kampf. Aber die Viecher han nervig, sehr nervig. Ich hätt mich net so auf die konzentrieren dürfen, um ehrlich zu sein. Oh, au, jetzt. Die Schnipsel. Ja, ich bin der Bergdoktor, tu mir der Herzl her, Alter. Weird Boner Alert. Guter Kampf. Guter Kampf. Aber wenn ich jetzt wirklich 10 Sekunden davor gestorben wär, wär ich durchgedreht. Sag ich dir, wie's is. Ah. War das schon Helheim? War das wirklich alles? Oh je, ich soll lieber mein Maul halten. Oh Gott, hätt ich mir lieber mein Maul gehalten. Oh Gott, hätt ich mir lieber mein Maul gehalten. Oh Gott, hätt ich mir lieber mein Maul gehalten. Wer ist das da hinten? Vogel! Vogel! Mir tut das wirklich leid mit die anderen Vögel. Entschuldigung. Brudi muss los. Ich hab das Herz. Brauche ich sonst nichts? Das war's. Lieber schnell weg hier, ja? Ja, ja, ja. Oh, oh. Kratos. Zeus. Zeus? Was? Mein Vater. Dein Vater war Zeus? Was? Na, das erklärt einiges. Was ist dieser Ort? Halte dich fern. Verstanden? Wie kann er hier sein? Das ist nicht möglich. Es ist eine Illusion. Hel foltert seine Bewohner mit der eigenen Vergangenheit. Machen wir uns auf den Rückweg zu deinem Sohn. Was tut denn jetzt da? Was tut denn das, mei Papi? Papi! Papi! Du warst nie für mich da. Immer wenn ich dich gebraucht hab, wenn ich einsam war. Papi! Du warst nie. Kennt das noch jemand? So, was haben wir da jetzt? Psst. Ja. Psst. Ich dürfte gar nicht hier sein. Ja, vor allem hinter mir. Ist das kalt. Los, schnell, gib mir deine Klingen. Warum? Ich hab dir doch gesagt, ich will dir helfen. Mach schon. Meine Ausrüstung ist in Midgard. Bin gleich zurück. Er wird sie doch nicht klauen, oder? Hier. Jetzt sind sie bereit für die Winde von Hel. Ziel mit den Klingen auf diese magisch leuchtende Stelle und wirf. Winde von Hel. Winde von Hel sind instabil und können nur 10 Sekunden lang gehalten werden, bevor sie zur letzten Windfalle zurück. Ziele jetzt mit deinen Klingen auf die Windfalle. Das ist die kleine Kugel, die in der Mitte der Tür hängt. Siehst du? Und dann muss ich wieder aimen mit dem Controller. Siehst du, jetzt kannst du die Winde von Hel absorbieren und freisetzen, wann immer es dir gefällt. Gern geschehen, ich bin dann mal weg. Mir ist es kalt genug, um meinen Nasenhaaren gefrieren zu lassen. Manchmal frage ich mich, ob es in seinem Hirn einmal eine Art Unfall gegeben hat. Wir waren viel zu lange fort. Was tut denn da hinten? Da ist nix! Wo kommt der her? Wo ist jetzt der Zwerchi? Das möcht ich jetzt wissen. Wo, wo, wo? Wo? Hallo? Hey, Mister Random Zwerg. What the fuck are you doing da hinten? Wo kommt der her? Wo geht er hin? Springt vom Eck vierer, richt meine Chaos Blades her und haut wieder ab. Was ist mit dem? Geiler Typ, Alter. Ich mag ihn. Das Leben aufladen. So, was kann ich da jetzt tun? Um ehrlich zu sein, hab ich jetzt nicht ganz verstanden, was diese Winddinger da können. Sag ich, wie's ist. So, der Breddelbrot, wie es ist. Aha. Ah, nein, das wollt ich nicht. Nein, das wollt ich einfach nicht. Ah. Wie grantig. Fuchsteufelsnarrisch. Ah, falsche Taste. Das, ah ja, das halt bloß 10 Sekunden. Ah ja. Was grab ich denn da wieder? Ja, dann gibt's so aufs Maul. Einfach, weil wir's können. Hinterkotze! Bang, bang, bang! Bang, bang! Wo ist noch einer? Wer braucht so aufs Maul? Keiner mehr. Jetzt da, warum? Bleibt jetzt das. Jetzt. Ah, doch, verstehe schon. Tut mir leid, ich denke immer noch an die Sache von vorhin. Blutbisel, hauen Sie ihn ins Bett, gut, nicht jetzt. Konzentrieren wir uns darauf, Hel zu verlassen. Da muss ich dir zustimmen. Dann bewahre ich diese kleine Perle in aller Stille für später. Aha! Da muss ich mich wieder schicken, das gefällt mir gar nicht. Das wird mit Sicherheit noch schwieriger. Da muss ich aimen, ich mag nicht aimen. Wieso, wo schaut er denn hin? Ich kann nicht runterschauen. Warum kann ich nicht runterschauen? Läuft's ja? Gehen wir da damit? Oh oh. Oh oh, wer ist er? Oh mein Gott, wer ist er? Wer ist er? Den mag ich nicht, geh weg. Ist der wütend? Ist nicht wütend. Lassen. Losen. geil, die können mer umenanner schmeißen. Er reicht halt nicht. Hast du ein wenig schneller? Ja, steigst du mir sauber ins Gesicht ei. Damit nix passiert. Aua. Aua. Aua, aua, aua. Aua! Was ist mit dir? Maul! Hinter den Sack mit dem Schund. Weiter geht's. Können mer da überhaupt weiter, wenn mer mit diese, ich lass jetzt die Winddinger da einmal aus, ich glaub, die brauchen mer nicht. Nein, den magst nicht. Nein, den mag ich nicht. Mag ich nicht. Was ist mit euch? Wie oft muss ich euch nur aufs Maul hauen? Oh, da ist eine Kiste. Au. Ah, ja! Alter. Was genau ist mit dir? Oh. Kackviecher, du bist. Kack. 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 So nicht, mein Freund! Da noch einer da. Mit denen jetzt. Das kommt mir zu einfach vor, wie der aussieht. Ich stell mich zwar wie der letzte Volldepp. So eine scheiß Arschlöcher. Hat nix außer nervig! Arschlöcher, alles Arschlöcher! Ein wenig Leben zurückholen. Schaut einem gut aus. Bei Schilde gibt's auch gute Konter. Sollen wir mal reinschauen in die Fähigkeiten? Haben wir doch keine Zeit mehr, wollten wir doch Meta mal. Haben wir da, haben wir das, haben wir noch nicht gekauft, gell? Halten Sie beim Ausweichen mit bloßen Händen L nach vorne, drücken Sie, nein. Wo ist ein Konter? Rage-Kampf, Schildkampf. Tippen Sie LB zweimal an, um den gegnerischen Block zu durchbrechen. Ach, das ist eine Schädelfähigkeit. Ich mein, das ist eine, ja gut, kauf mal. Kauf mal. Werd ich sowieso nicht dran denken, sag ich euch, was ist. Was haben wir da? Drücken Sie RB, um einen Sprintschlag auszuführen. Drücken Sie das wiederholt, um schnell. Da kann man. Oh, ist schon. Haben wir schon. Nehmen wir mit. Was haben wir da? Halten Sie beim Kampf mit bloßen Händen RT gedrückt, um einen Schildstoß auszuführen. Schund! Du hast es geschafft. Ah! Jetzt mach dich besser gleich auf zu deinem Jungen. Erst Maul halten, du rüst jetzt erst einmal mei Chaosklinge auf. So schaut's aus. Verbessern. Easy. Und dann gibt's einmal Sind jetzt für Level? Hier steht da. Also wird mein Gesamtumfang Stärke sein, nehme ich. Kann man die auch irgendwie verbessern? Also, mit so Runenscheiß oder irgend sowas? Egal. Weißt du, was wir mal tun könnten? Die speichern schadet mal nicht. Was sagt ihr dazu? Ich würd schon sagen. Tabakpflanze, Sonntag, Ruhetag, Leon, Undead und so weiter. Alle, die ich übersehen hab, tut mir leid, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Warum ist es eigentlich alles per Sie in dem Menü? Ist das Spiel für leitende Bankangestellte? Möglich. Möglich, wieso? Aber jetzt, also ich weiß, ich brauch auch meinen kleinen Sidekick. Ohne Sidekick geht gar nichts. Wir sollten nicht zögern. Sofort. Ah, stopp, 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 stopp. Aber wir schauen uns jetzt noch schnell die Fähigkeiten von dem. Da haben wir jetzt nämlich einiges freigeschaltet. Ah, was haben wir da? Drücken Sie während des vorletzten leichten Combo-Angriffs RT, um eine schwere Abschlussangriff-Combo auszuführen. Nehmen wir mal mit. Werd ich zwar nicht einmal hinkriegen, aber egal. Halten Sie RB gedrückt, um einen starken Angriff auszuführen, der alle Gegner in Kratos Nähe trifft. So, erhöht die erhaltene Verbrennungsmenge bei jedem erfolgreichen Glück. Ah, nehmen wir auch mit. Da vorherige Fähigkeit erforderlich. Passive Damage kann ma immer brauchen. Ja, du kannst das mit Runen verbessern. Zurück nach Midgard. Da kann ma aa Runen einstecken. Das muss ich aa noch schnell. Ah, tatsächlich. Ansturm. Da haben wir noch nichts. Na gut. Halten wir uns nicht zu lange im Menü auf. Sag ich dir, was ist. Ah, oder warte mal. Kann ma da schnell rotierender Nahkampfangriff? Geht das nur fürs Hacke? Oder muss das, kann man den nur fürs Hacke, sonst warten die an. Na gut, dann schauen wir mal, was er zum Verkauf hat. Schauen wir vielleicht doch noch schnell. Ich mag nicht so fein in die Menüs umeinander hampeln. Brauchen wir ewig so is. Grad zum Schild nochmal. Ich hab keine Zeit fürs Scheiße. Bis die Fähigkeit hat er geskippt. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Ein Pro-Gamer, ich brauch kein Schädel. Keine Sorge, Kinder sind zäh. Ich hab mir in seinem Alter den Kopf abgeschnitten. Kaufen. Und mir hat's auch nicht geschadet. Schwere Runengang. Ah, man kann noch keine kaufen. Na ja, gut. Vielleicht kann man beim anderen Zwerg dann welche kaufen. Komm erst mal heim zum Bubi. Steck mir einmal das Herzerl vom Torwächter im Popo, damit nix passiert. Verstanden? Geschissen auf das Schädel. Rüstungsteil flackern lassen und ein Geschossumkehrnetz geskillt. Weiß nicht, was ihr von mir möchtet. Es gibt Runen fürs Hacke und für die Klingen. Das hab ich schon rausgefunden. Du hast eine Rune. Hoppala, hab mich vertan. Midgard. Oder Midgard jetzt. Schau mal, was ist so unfassbar super stark? Das da. Konterschuss. Blocken eines Projektils in letzter Sekunde absorbiert den Einschlag und lenkt auf den Angriff. Hoppala. Hab ich nicht. Vater. Das ist so unfassbar stark. Bloß weil sie nicht ausweichen kennt. Wahrscheinlich. Zeus? Endlich verstehe ich. Der Typ mit dem Schwert hätt guten Loot gehabt. Hey, ja. Das Spiel lebt schon ein bissel davon, dass du im Menü unterwegs bist. Find ich zum Beispiel überhaupt nicht. Von dem, was ich gehört habe, hat er es das Pantheon verdient. Aber ich muss das erst mal verdauen. Ich weiß, du hasst Götter, aber du kannst ihnen nicht fernbleiben, oder? Sag dem Jungen nichts davon. Er darf es niemals wissen. Schwachsinn, Mann. Mit Verlaub, Schwachsinn. Er muss es wissen. Ohne die Wahrheit wird er niemals er selbst sein. Hör mal, ich verstehe. Du hasst sie. Alle. Es ist kein Zufall, dass dich das auch einschließt. Und es schließt den Jungen mit ein. Siehst du das nicht? Er spürt es. Er kann nichts dafür, was er ist. Nicht mal im Ansatz, weil du es ihm nicht gesagt hast. Alles hängt zusammen, Mann. Du wirst ihm nichts sagen. Na schön. Ich mach diese Upgrades für Waffen, Rüstung, Schädel, Fähigkeiten und den ganzen Scheiß mach ich ungefähr einmal alle 2, 3 Stunden. Sonst hab ich einfach mehr im Menü verbracht, als das Spiel gespielt. Erinnerst du dich noch an die Abkürzung zwischen den Welten? Ich hab sie verbessert. Oder vielleicht auch vermurkst. Die brauchen wir. Das weiß ich doch. Also habe ich mit den Winden von Hel dafür gesorgt, dass es nicht nur in eine Richtung geht. Jetzt könnt ihr mit mir hin und her reisen. Wenn sie nicht vermurkst ist. Dann kommen wir damit zu Freya. Das ist eine sehr gute Idee. Was? Läuft vielleicht nicht ganz rund, aber es wird schon klappen. Jetzt geh einfach. Wir haben doch da richtig, oder nicht? Alles klärchen! Also ihr wisst offensichtlich, wie man mit Stil reist. Das check ich aber nicht so ganz. Was genau tun wir da? Muss ich jetzt wieder auf das Podest halt raus, auf B drucken und dann ist hinter mir oder vor mir ein Tor auf. Oder irgendwie so. Wahrscheinlich auch wieder Ladescreen, hä? Ladescreen. Ja, doch. Naja, gut, irgendwie muss man einen Ladescreen überbrücken. Is ja in Ordnung. Hier sind wir falsch, aber nah genug. Er meinte, es läuft nicht ganz rund. Beeilen wir uns. Wie falsch, aber nah genug. So, Bübbele. Das Bübbele müssen wir wieder holen. Bin grad schnell zum Servus-sagen da und wünsch einen schönen Abend. Aber schauen wir die Gaudi nach hinten an. Herr Giglberger, der Zukunftsbirger wünscht dir viel Spaß. Einen Boss haben wir schon gedroschen. Kannst du morgen anschauen. Das ist eine Schnellreise. It reises schnell. Handrücken. Handrücken? Oh, kriegt er wieder Papa-Lessons. Papa-Lessons for Kratos. Er ist immer noch krank. Das Fieber ist bald weg. Aber zur Heilung muss er die Wahrheit kennen, was er ist. Ist nichts anderes wie ein spielbarer Ladescreen. Ja. Hab ich auch ungefähr fünfmal gesagt. Es ist nicht so einfach. Das ist ein sehr kreativer Ladescreen. Er ist zumindest besser wie ein Ladescreen, sagen wir es so. Der wunderbare Ladescreen, kannst auch stehen bleiben, bis das Tor erscheint. Ah, das hab ich zum Beispiel nicht gewusst. Ich habe ebenfalls einen Sohn. Aber wir haben uns schon sehr lang nicht mehr gesehen. Bei der Geburt zeigten die Runen einen jähen Tod. Das Kind in meinen Armen war so klein, so hilflos. Ich wusste sofort, ich würde alles tun, ihn zu schützen. Egal um welchen Preis. Natürlich tat ich alles nur für mich selbst. Meinen Willen, meine Ängste zog ich seinen Wünschen vor. Und erkannte seinen Groll erst viel zu spät. Mach nicht denselben Fehler. Glaub fest an ihn. Die Wahrheit ist nicht einfach. Lass mich raten, der Sohn ist der Endboss. Mit einem Kind. Warum war er so grantig, der Bub? War für Mom. Nett ist seiner offensichtlich. Aber war grantig. Es ist ein Fluch. Im Haferl voll Vic Medi Night. Der Junge wurde verflucht. Ah, Vic Medi Night hilft einfach instant, Alter. Geh nicht ohne mich. Werde ich nicht. Er ist stabil. Mir geht's besser. Ja, dann auch. Das sehe ich. Kann er denn wieder reisen? Vorerst. Kommt nicht wieder vor. Ich verspreche es. Gut, da kannst du nichts dafür. Dann bemühe dich darum. Ja, obwohl eigentlich schon. Ein bissel schon. And now kiss. So, und jetzt? Abgeschlossen, die Krankheit. Freya, das vergesse ich dir nicht. Wo ist denn jetzt hin? Wo ist Hex? Danke. Hex! Was? Dein Vater hat den Großteil geleistet. Du solltest bleiben, dich erholen. Du hast genug getan. Ja. Ihr wisst, meine Tür steht euch immer offen. Jetzt hätt ich gerne eine neue Aufgabe. Hallo? Das ist Vanaheim, nicht wahr? Das hast du herausgefunden? Das Fenster sieht aus wie Bifrostkristall. Und ich weiß, dass es nicht nach draußen zeigt. Und na ja, es macht dich traurig. Für jemand, der so jung ist, bist du weise. Ja, dies ist ein Fenster zu einer lang verlassenen Heimat. Aber es ist nur ein Ausblick. Das, was mit dir in Alfheim passiert ist. Du kannst Midgard nicht verlassen, oder? Ein Geschenk von meinem früheren Mann nach unserer Trennung. Oh, muss ich ihm aufs Maul hauen. Warum sperrt Odin dich in Midgard ein? Pure Grausamkeit wäre für ihn schon Grund genug. Doch wie bei all seinen schnellen Entscheidungen trieb ihn die Angst an. Die Wanen waren die größte Bedrohung der Asen, bis unsere Heirat den Frieden brachte. Viele der Wanen glauben nun, ich hätte sie verraten. Für mein Opfer werde ich von meinem Volk gehasst. Ja, was ist jetzt? Müssen wir uns jetzt da Geschichte hören oder kann man irgendwo weitergehen? Ich kenn mich nicht aus. Dass ich es nie richtigstellen kann. Jetzt? Hey. Also ich hab mich gefragt, warum wohnst du unter einer Schildkröte? Berechtigte Frage. Er war mein erster Freund hier in Midgard. Er bot mir einen Unterschlupf und zum Dank dafür schütze ich ihn vor allem Bösen aus dem Wald. Goldener Keiler, riesige Schildkröte. Du hast interessante Freunde. Gehört das jetzt so? Passiert da noch was? Oder sollen wir einfach gehen? Ich versteh die Frage nicht. Wird's zum Schnackseln oder was jetzt? Gehen wir auf einen Kaffee auf? Hat die Schildkröte einen zweiten Stock oder? Ah ja. Ah ja. Okay. Okay, okay. Nun denn, bevor Modi uns so grob unterbrochen hat, wollten wir gerade Tyrs Gruft erkunden. Ja, um die schwarze Rune zu finden. Junge, kennst du den Weg von hier aus? Oh, ich weiß nicht. Klar weißt du es, Kleiner. Wir brauchen ein Boot. Weiß nicht. Ja, wir brauchen wohl ein Boot. Schon wieder ein Boot. Also gut. Immer nur Bodeln, nur Bodeln. Also Boot, wie spät ist es noch? 9:30. Ah. Aber wir haben doch wieder kein, was ist Story? Kannst aber auch einfach rausgehen. Es hat sich grad so ein bissel angefühlt, als gehört das so. Keine Ahnung. Boote, Boote, Boote. Mehr Boote für das Land. So, jetzt hau raus. Hau raus, das Boot. Wo ist das Boot? Da vorne ist ein Boot. Immer wo vorne ist, ist ein Boot. Okay, nein, da ist überhaupt kein Boot. Oh. Guck mal, wie weit geht's denn da runter? Da muss doch ein Boot sein, oder? Ah, siehst du? Das Boot ist gestrandet. Jemand hat vorhin die Schlange gerufen. Schlange? Das Boot wieder. Steig ein. Ich werde es ziehen. Du bist still. Jetzt zerreißen, wenn ich jetzt sagen werde. Geht's dir nicht besser? Doch, tut es. Ich weiß, du hast mich und Freya gehört. Du glaubst, du begreifst, tust du nicht. Warum sagst du nichts? Du sagst, ich bin verflucht. Ich bin schwach. Ich bin nicht wie du. Ich bin nicht Fühl mich nicht wie ein Gott. Noch nicht. Ich kenne deine Kräfte als Gott nicht. Aber sie werden sich zeigen. Hat doch eh schon den Ansatz von der Rage gehabt, die er auch hat. Dann hat's ihn umgehaut. Ich kann nicht zu einem Wolf werden? Ich lasse mich gerne überraschen. Ich dät durchdrehen, wenn er zum... Höre ich deshalb manchmal Stimmen? Hast du wirklich nie welche gehört? Nicht so wie du. Das ist nicht überraschend. Oh, das kommt mit Sicherheit noch auf, was der Atreus kann. Also werde ich vielleicht nicht so stark wie Vater. Bekomme aber Der kann sicher ein Doppelmaß auf Eck saufen, das ist seine Fähigkeit. Ja, wahrscheinlich. Ein Doppelhorn-Met. Das ist außergewöhnlich für jemanden, der so jung ist. Die Zeit wird zeigen, wozu du sonst noch fähig bist. Zwerger, stellst mir mal ein sauberes Doppelhorn auf? Aber ich habe mehr. Schreib's auf den Deckel, der Bart so alt, der ist jetzt Gott, Alter. Wer wusste wohl noch, dass ich ein Gott bin? Also ich finde nicht, dass es auf Deutsch schlecht gesprochen ist. Es gibt Schlimmeres. Überhaupt nicht. Also keine Ahnung, das ist eine absolut perfekte deutsche Synchro. Mehr geht nicht. Verfolgt er uns deshalb? Kennst du ihn von früher? Am Tag der Beisetzung deiner Mutter sah ich Baldur zum ersten Mal. Das ist die Wahrheit. Hey, wir müssen doch nicht direkt zu Tyrs Gruft zurück, oder? Ich meine, wir sind Götter. Wir können tun, was wir wollen, stimmt's? Worauf hättest du jetzt Lust? Ich werde es dir zeigen. Versuchen wir es nochmal, ohne Unterbrechungen. Auf was hättest du jetzt Lust? Das kann ich ja schon sagen, auf was der Herr Kratos Lust hat. Der Vogel! Ganz ehrlich, jeder, der sagt, dass die englische, das mag vielleicht schon sein, es gibt mit Sicherheit persönliche Geschmäcker, die sagen, die englische Synchro ist besser. Aber bei 8 von 10 Leit halt ich das für absolutes Pseudo-Cool-Gemackere. Englisch ist viel besser. Ganz ehrlich, da gibt's überhaupt nichts. Jeder Charakter ist da super awesome, Triple-A-Level synchronisiert. Und zwar aufs Feinste. Jeder Charakter bis jetzt. So. Das jetzt du da was, oder was? Der Mann jetzt da, ich weiß, ich verstehe nicht. Ich würde vielleicht auch nicht so viel labern und da immer hin. Atreus sollte sich lieber nicht auf sein Gottsein verlassen. Ja, das wär wahrscheinlich auch so ein bissel. Was? Ja, oder was soll ich tun? Ziele. Schwarze Rune. Geheime Jötunheim-Weltenrune in Tyrs Gruft finden. Zahnschale benutzen. Ja, ich würde gern. Ich kann nicht. Nochmal weggehen. Nochmal hingehen. Spiel ist von vorn bis hinten top, bis der ROIs, da stimme ich bis jetzt absolut zu, ja. Hallo? Ich würde diesen Standbums gern benutzen, aber ich kann nicht. Seid mal ruhig, ich hab nie gesagt, dass es schlecht ist. Ich weiß nicht, was ich. Was ist? Jetzt auf einmal. Tut er jetzt auch was, oder? Atreus würde dem Birger jetzt ziemlich auf den Keks gehen. Ja, wahrscheinlich wird er jetzt wieder übermütig. Was genau, warum passiert denn nix? Ich kann nix machen. Hallo? Weiß jemand, was da los ist? Hallo? Ich check's nicht. Entschuldigung, aber ich check's nicht. Was? Hört das so? Da stimmt doch was nicht, oder? Da stimmt doch jetzt einfach irgendwas nicht. Mal verlassen. Wollen wir da reingehen? Birger, der Uhu, hast das Becken schon ausgelöst, hast aber nicht zugehört. Nein, hab ich auch nicht. Hab ich auch nicht. Sag ich dir, was ist. Steht nach wie vor in die Ziele drin. Zahnschale benutzen. Was soll ich machen? Sollen wir mal, weiß ich nicht, einschwingen. Hat nicht funktioniert. Digga, du Depp, schau auf die Wand. Da sind Runen, ja, ich versteh's trotzdem nicht. Was ist? Was tu ich mit den Runen? Ist das dort die Antwort? Da steht Erde. Verschlingt den Tod, bringt wieder Leben. Cookie, tu mir den Victor-Typen aus, bitteschön. Dankeschön. Hab ich wieder nicht zugehört. Kruzifix! Los. Jürd. Griechisch für Blätt. Hätte ich in Alfheim gewusst, dass ich ein Gott bin, hätte ich mich nicht so schlecht dabei gefühlt, Alben zu töten. Eine sehr eigenwillige Schlussfolgerung. Du musst nichts bereuen. Die Alben haben sich uns aufgedrängt. Nein, ich verstehe es jetzt. Wir hatten Götter Dinge zu erledigen und dann kamen sie und haben uns in ihre kleinen Probleme reingezogen. Sollten wir das so im Raum stehen lassen? Ich meine, seit ich weiß, dass wir Götter sind, fühle ich mich so viel stärker. Vielleicht fühlst du dich gerade etwas zu gut. Macht stellt dich vor eine schwere Wahl, Kleiner. Du kannst entweder dir selbst dienen oder dich in den Dienst anderer stellen. Wie Tyr. Nikolaus, schön. Sie haben ihn geliebt, ha? Ja, ein Gott des Krieges. Doch einer, der für den Frieden kämpfte. Es hieß, er war heroisch und gerecht und setzte Macht und Wissen ein, um Kriege zu beenden, anstatt sie anzufangen. Also gibt es gute Götter. Das soll alle paar Monde mal vorkommen, ja. Griechisch für „Bist du blind?“ Oh, ich hab mich schon auf e Riesenschlägerei gefreut jetzt da auf der Plattform. Hallo? Hier werden Orte erwähnt, die ich nicht kenne. Offenbar ist Tyr gerne gereist. Tyr glaubte, dass der Verstand und nicht pure Macht Krieg und Chaos verhindern könnte. Und er wusste, dass ihm der Besuch anderer Kulturen eine Weitsicht gab, die er daheim nie erlangen würde. Odin häufte Wissen an und bewachte es eifersüchtig. Tyr hingegen war offen und teilte seine Lehren und seine Weisheit. Deshalb liebten die Sterblichen Tyr und brachten ihm Geschenke aus der ganzen Welt. Is schon aber aa fei Storytime immer. Das is, glaub ich, so. Und was ist mit Tyr passiert? Odin sah in ihm eine Bedrohung für seine Herrschaft. Er verdächtigte Tyr, mit den Riesen gemeinsame Sache zu machen, anstatt zu helfen, ihre Geheimnisse für die Asen zu stehlen. Das hat er mir auch vorgeworfen, wobei er in Tyrs Fall recht hatte, glaube ich. Tyr hat den Riesen geholfen? Ich glaube schon. Er fühlte sich verantwortlich für das Leid, das Odin über sie gebracht hatte. Ich vermute, er hat ihnen geholfen, ihre Spuren zu verwischen. Der fehlende Weltenturm. Genau. Was immer mit ihm geschehen ist, konnten die Riesen meiner Ansicht nach nur gemeinsam mit Tyrs Hilfe durchführen. Es is schon immer e bissel viel Storytime. Und das hab ich schon einmal gesagt, ich tu mich ganz furchtbar schwer bei sowas, vor allem wenn der Stream läuft, weil ich nebenbei immer en Chat mitles und Ding, dann passt, bist kurz abgelenkt, kriegst was nicht mit und so weiter. Der Stein, das muss sie sein. Und ganz ehrlich, die han so leise, dass ich einfach die Hälfte nicht her. Lautstärke. Warum ist dein Vanguard-Gameplay neu auf deinem Kanal? War ja klar. Ist es nicht. Ich hab halt Playlists gemacht, glaub ich, gestern oder vorgestern. Für die letzten zwei, drei Spiele. Hattest du gedacht, es wäre so einfach? Nein. Ich hatte es aber gehofft. Die Verteidigungsmechanismen der Gruft deaktiviert. Okay. Da, wo wir hin müssen. Schauen wir mal. Eine Falle für die Winde von Hel. Aber was glaubst du, wo die Winde sind? Die Winde wovon? Oh, hatten wir das nicht erwähnt? Als du krank warst, hast du in Helheim dein Heilmittel geholt. Wirklich? Keine schöne Erfahrung übrigens. Aber dein Vater hat einen neuen Trick gelernt. Mit etwas Hilfe von Brock. Brock war auch da? Brock! Ich, aber Oh, da ist Loot. Darüber sprechen wir später. Also auf alle Fälle Loot, den nehmen wir auf alle Fälle mit. Müssen wir da wahrscheinlich zur Tür aussehen. Das ist gar keine Tür. Ich find, Storytime nimmt zu, je länger man spielt. Am Anfang war mehr aufs Maul. Da muss ich ganz ehrlich sagen, das ist für mich, weil ich da halt auch immer ein bissel Schwierigkeiten hab, da den Faden nicht zu verlieren. Ein bissel viel. Es ist ein bissel viel. Wir können hier nicht ohne die schwarze Rune weg. Komm schon, wir schaffen das. Frage ist, was genau müssen wir da jetzt da oben springen, oder was müssen wir, ich weiß es auch nicht. Musst nicht alles mitkriegen vom Gerede, sobald's wieder aufs Maul gibt, weißt eh, wie's läuft. Ja, ja. Genau. Bewegung, sonst verlierst du sie. Vielleicht hätt ich mal schauen sollen, in welche Richtung das ich muss. Welche Richtung muss ich? Wo muss ich? Dreht sich doch da die ganze Zeit. Komm her! Phase 1. Radl. Des kenne mer. Radl kriegen mer hin. Das ist aber nicht nett. Ah! Ich hab Indiana Jones Feeling. Seht mal, schmale Durchgänge an den Seiten. Perfekt für den Jungen. Perfekt für den Jungen? Aber Vater kommt da nicht durch. Geh. Sei bloß vorsichtig. Freya ist gerade nicht hier, um dich wieder zusammenzuklicken. Sei still, Kopf. Entschuldigung, hab's net gesehen, hab gedacht, du hast Vanguard net in der Playlist rein. Doch, eben vorgestern. Das macht's Game eigentlich grad erst geil, besonders dann am Schluss, aber jeder findt andere Sachen geil. Bloß blöd, Hack and Slay war für mich nix. Na, das war für mich aa net nix. Das da, wir haben halt, merkst du das, wir haben seit einer halben Stunde nur Cutscenes. Und das ist für mich einfach eine Viertelstunde zu viel. Find ich. Da haben wir nicht viel da jetzt. Ich schau die ganze Zeit, ich sitz die ganze Zeit nur da und schau. Das ist mir persönlich ein bissel zu viel. Was gefunden? Was tut er? Was tut denn er? Genug jetzt damit. Vergiss nicht, warum wir hier sind. Mach ich nicht. Das ist das kleine geile Detail. Hast du den Hall jetzt gehört, wenn er den Helm aufhat? It's all about the details. Frage ist, was tun wir jetzt da drin? Hier auf mal. Der hier, Vater! Wo ist denn eigentlich meine Hacke? Alles klar! Hier sind noch mehr aufgetaucht. Hier sind noch ein paar mehr für dich. Wo ist der hin? Manchmal bist du echt unheimlich. Achtung, Feuer über dir! Hacke to your fucking face! Immer nur die anderen. Die machen mehr Spaß! Mal was ausprobieren? Aha! Ich bin bereit. Tut einer nix, gell? Hab ich das grad richtig gemacht? Ah! Das wollt ich net, das wollt ich net, das wollt ich net. Dankeschön. Das Feierding tut einer nix, gell? Worüber hast du dich in der Gruft so aufgeregt? Das ist jetzt nicht wichtig. Dir war's offenbar wichtig. Wo müssen wir nicht hindrehen? Wo müssen wir hindrehen? Es war impulsiv. Schenke meinen Schwächen keine Beachtung. Wow, das war ja fast eine Entschuldigung. Müssen wir warten, bis das Ding für kommt. Da rollen noch zwei solche Ringerl umeinander, dann geh ich davon aus, müssen wir das ganze Spielchen da noch zweimal machen. Mist, ihr angesorchte Grütze in Allfeier, Himmel, Sackel, Zement. Nochmal, das ist noch lang net das Finale. Nein. Ich hab auch das Gefühl, das ist noch lang net das Finale. Nur weil du es hasst, ein Gott zu sein, muss ich es. Mehr schmale Durchgänge. Ich weiß. Mehr schmale Durchgänge. Ich kann gar nicht hinsehen. Und ich dachte, die Sägen wären fies. Und ich dachte, die Sägen wären fies. Jetzt hören wir nicht an. Ich freu mich schon auf den Stream, in dem er die achte Walküre fighten muss. Ja, müssen tust du's ja net. Gefällt es dir denn gar nicht? Ich glaub, wir werden das sowieso so einrichten, dass wir mir das durchspielen und dann machen wir irgendeinen Extra-Stream, wo ich nur Walküren umhau und schau, wie viel das ich schaff. Alles, was wir gesehen und getan haben, war vielleicht ihr Geschenk. Komm mal kraxeln, ich hab's genau gesehen. Wird schon irgendeinen Grund haben. Kraxeln wir jetzt einfach einmal auf und schauen wir, was passiert. Kraxel, kraxel. Geht weiter. Geht. Gut so? Ah. Ach so, meinst du jetzt? Einfach, weil wir's kennen. In der Mitte sind angerüstet bis gleich, Alter. Von den Seekämpfstiefel. So, wen haben wir jetzt da noch? Oh, du nervst mich ja gar nicht, Mistvieh. Hinter dir! Draugr hinter mir, wo? Dann immer noch welche. Gegner erledigt! Fuck you! Adios! Was ist da? Oh, da ist Leben. So, was haben wir jetzt da? Okay, wo müssen wir damit hin? Jetzt pass auf. Lassen wir da hinten erst einmal das komische Ding, aber das sagt mir, dass wir da nämlich runterfallen können. Und nicht runtergehen. Nein, nur die Ketten runterkicken. Weißt du, für jemand so Beliebten war Tyr echt paranoid. Die Frage ist, was muss man da jetzt tun? Wie sollen wir innerhalb von 10 Sekunden, ich weiß gar nicht, wo wir das Ding überhaupt hintragen müssen. Let me have a look. Schauen wir das da mal an. Warum kommt mir da Sweet Caroline? Weiß ich jetzt auch nicht so genau. Was steht hier? Lies vor. Gedanken sind schneller als der Wind. Vielleicht geht es gar nicht um Tempo. Können die Winde sonst noch irgendwo hin? Ah, raffiniert. Aha. Oh, hab ich schon verstanden, ne? Ja. Aber ich weiß net, wo ich's hinbringen muss. Schneiden und dann in den Norbert NB-Behälter, oder net NG-Behälter. Ich weiß net, wo mer's hinbringen müssen, das komische Sa... Ach, da. Gib mir mal die Tang her! Du Eckart, gib mir mal die Tang her! So, was müssen wir jetzt noch rausmachen? Nehmen wir das Leben mit. Und dann haben wir, glaub ich, alle Ringe. Glaub ich, haben wir alle Ringe. Der Runenstein. Er kommt runter. Er kommt runter! Ah! Was ist los? Falle! Vater! Junge, verschwinde von hier! Mir geht's gut. Wie kriegen wir dich da raus? Zugketten, an der Wand. Aber es gibt drei davon. Was soll ich tun? Atreus, konzentrier dich. Du kannst das. Bitte beeil dich. Ich weiß gar nicht, ob ich ertrinken kann. Los, denk nach. Oh, ich werd Scheiße bauen. Er jagt den Mond. Der goldene Sköll verfolgt die Sonne. Damit Ragnarök eintritt, müssen sie sie fressen. Die Anordnung ist falsch. Gut, Junge. Mond nach links, Sonne nach rechts. Midgard in die Mitte. Aber welchen Hebel ziehe ich? Weiß ich net, tu irgendwas. Ich weiß ja noch gar net, was passiert. Oh Gott. Den rechten, Junge! Was passiert dann? Ober, ober und dann? Die Mitte! Die Reihenfolge muss so sein. Mond links, Sonne rechts, Midgard in der Mitte. Links! Mittlerer Hebel! Ich muss erst mal herausfinden, was überhaupt passiert. Links, Sonne rechts, Midgard in der Mitte. Das fährt nur hin und her und. Okay. Mitte, schnell! Der linke! Rechts! Hab schon verstanden. Bloß wie mer's hinkriegt, weiß ich net. Der mittlere, schnell! Zieh den rechten! Der mittlere, mach schnell! Links! Kriegen wir da jetzt den Mond nach rechts? Wahrscheinlich nimmer. Oh oh! Vater, nein! Nein, das werden wir nur mal ausprobieren müssen. Oh, einfach perfekt. Oh, einfach perfekt. Wart einmal. Da hab ich was. Den müssen wir fast sein lassen. Der wird jetzt um 8 in die Tee gehen, das garantier ich euch. Dun, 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 dun. Nummer 9. So, nochmal. Da müsst man nur Links, Junge! Zieh den rechten! Der Mond muss nach rechts. Die Mitte! Die Reihenfolge muss so sein. Mond links, Sonne rechts, Midgard in der Mitte. Rechts! Muss ich schnell was ausprobieren, ob man das dritte Teil außerfahren kann währenddessen. Mond links, Sonne rechts, Midgard in der Mitte. Die Mitte! Na, na. Hab's gleich. Hab's gleich. Nochmal zurück aus. Zurück aus. Zurück aus. Rechts! Mond, Midgard, Sonne. Der linke. Der mittlere. Mach schnell! Zieh den rechten. Der mittlere. Dann? Schnell! Und dann? Was, die Sonne muss rechts? Sonne rechts, Mond links. Den rechten, Junge! Mittlerer Hebel! Links, Junge! Die Reihenfolge muss so sein. Mittlerer Hebel. Zieh den rechten. Mond links, Sonne rechts. Links! Möcht ich einen sehen, der das beim ersten Mal schafft. Schmatzer. Da sitzen schon wieder so viele Backseat-Gamer herin, die das Spiel wahrscheinlich gar nicht gespielt haben. Halt nicht an! Schmatzer, Schmatzer, Schmatzer. Niemals aufs erste Mal. Und wenn, dann nur Dusel. Wenn, dann nur Dusel. Ah, was muss ich jetzt wieder tun? Oh Gott! Nicht noch mehr Rätsel! Schieberätsel san das Letzte. Junge, du musst die Kette stoppen. Wie? Ich weiß es nicht. Oh oh. Du denn? Böbele. Ich hab eine Idee. Böbele, lass dir was einfallen, sonst sterben wir. Es geht nicht anders. Es funktioniert nicht. Das verstehe ich nicht. Wird's vergehen, gell? War knapp. Ihr Messer. Ich weiß. Aber es hat dich gerettet. Das war sehr schlau, Junge. Ein nettes Wort. Vom Herrn Kratos. Erst einmal sauber die Tür eindrehen! So schaut's aus. Schwarze Rune. Wende. Die Rune ist frei. Wir haben's geschafft. Mensch, Birger, warum bist du so schlecht? Ich hätte es schon lang geschafft. Oh nein. Exactly that. Freyas Schutzrune. Sie ist weg. Was machen wir jetzt? Ja, was machen wir jetzt hier? Wir gehen weiter. Keine Ahnung. Gehen wir weiter. Gehen wir weiter, heißt's. Können wir uns sauber abseilen? Da ist er. Wir haben ihn. Junge. Ui, gibt's wieder Vater-Sohn-Moment. Hier. Wo denn das jetzt her? Am Tag deiner Geburt machte ich zwei Messer. Aus Metallen meiner Heimat und dieses Landes. Eins für mich selbst. Und wenn du soweit wärst, eins für dich. Heute ist dieser Tag. Bin ich jetzt ein Mann? Wie du? Nein. Wir sind keine Männer. Wir sind mehr als das. Die Verantwortung ist viel größer. Und du musst besser sein als ich. Verstehst du? Sag es. Ich bin besser. Die Macht dieser Waffe, jeder Waffe, kommt von hier. Im Zusammenspiel mit dem hier. Durch Disziplin, die Selbstbeherrschung von dem, der sie trägt. Darin liegt die wahre Stärke eines jeden Kriegers. Vergiss das niemals. Also gut. Komm. Die Synchro ist so fucking on point, das ist. Greifa. Nichts. Herr Irrsinn schreibt: Story top, Dialoge top, Musik top, et cetera. Also das Spiel kann schon einiges, ja. Bosskämpfe sind geil. Für meinen persönlichen. Oh mein Gott, Schlägerei. Die Rune. Hast du sie gesehen? Schlägerei! Oh Gott. Bist du sicher? Glaub mir. Wieso ist denn hier? Na gut. Ziel aufs Gesicht. Ziel aufs Gesicht. Komm, Manni, wir haben. Seh, Leute, ich seh nix. Tim? Okay, da ist also einer aus. Einer ist aus Feier. Einer ist aus Eis. Ja, ja, dei Mama, Alter. So schaut's aus. Ey, wie sie wieder mal den Odin anschauen. Aber. Ja, da komm ich halt net weg dann, gell? Pfeile interessieren können. Ding. Alter, was spawnt denn der da? Jetzt gibt's aufs Maul, du Penner! Schluss! Schluss mit euch zwei Kasperl! Jetzt reißt's. War der groß. Ah, dumm. Aber kein Gegner für Götter. Die heilen sich, Viecher. Mir scheißegal, Alter. Hat einer net recht viel gebracht, hab ich gesehen. Ja, ich bin verkehrt. Oh, Kiste, Kiste. Wo lang geht's zur Sandschale? Truhe! Hashtag Truhe! Ab in den Chat, wer macht net mit? Keine Ahnung. Der schleckt sei rostige Truhe. Währenddessen, dass er so ohne schleckt, so. Oh, was haben wir da? Gewichtlose Griffe des Schutzes. Moderate Bonusaktivierungschance auf eine Schutzbarriere, die Schaden durch Gegner. Ja! Geh mal bra. Ausgerüstet. Oh, was kann die? Nachdem ein Gegner erfolgreich mit überschäumender Wut getroffen wurde. Das ist eine Schutzbarriere. Buff wahrscheinlich. Aber war schon kurz mal knapp. So ist es nicht, gell? Kiste, Truhe oder kistige Kiste? Endlich hast du. Oh, jetzt müssen wir wieder an dem Dings da umeinander wurschteln, oder was? Müssen wir selber lesen. Der Speichererinnerungsminister sagt: Speichern! Na gut, dann speichern wir halt. Zufrieden? Alter, du hast den Loot der Riesen. Oh, ich hab den Loot der Riesen tatsächlich vergessen. Ja, das stimmt. Ort rum hab ich aufgeladen. Scheiß drauf, ich brauch keinen Loot! Wir sind fast am Ende. Hallo? Setz dich. Was, mit Maus und Tastatur tat's di leichter da wie mit dem Controller? Wer sagt denn das? Limnio-Wein. Von der Insel Limnos. Nahe meinem Geburtsort. Bin Pro-Gamer, brauch keinen Loot. Lauter Ahnungslose. Lauter Ahnungslose. Kann ich da nochmal runterfahren? Lass mich in Ruhe mit Truhe. Uzi, danke für den Euro. Bin ich jetzt ein Mann? Nein, eine Mann-in. Hashtag Battlefield. Aufs Ende einer Reise. Wirklich? Riecht wie faule Eier. Ist der noch gut? Schmackig. Vielleicht. Einedüdeln. Einedüdeln. Und hergespült. Okay, das war bis jetzt die schlechteste Synchro von seinem Trinken, die ist wirklich schlecht. Kein Mensch trinkt so. Mister Rio, streamst du nicht eigentlich auf Twitch? Ich streame auf beide Plattformen gleichzeitig. Beim nächsten Boss kriegen mer wieder Loot. War drin gewesen. Vater? Wahrscheinlich ein Level-up für die Blades, oder? Warum hast du deine Heimat verlassen? Verdammt. Wegen der anderen Götter dort? Vielleicht mach ich's offstream nochmal. Sagt's denn da dazu? Ich meine, du hasst die Götter so sehr. Aber Tyr zum Beispiel war gut. Und du bist gut. Du hast nur Böse getötet, stimmt's? Ja. Stimmt, den Loot krieg ich eh, wenn ich zum Händler geh. Das wissen die Backseat-Gamer-Gemeinschaft weiß das natürlich wieder nimmer. Wir wissen's besser. Aber, nein. Klingst immer mehr wie dein alter Herr. Hauptsache mal sauber ins Internet geschaftelt. Bereit? Bereit. Komm. Ja, sind wir ready to go, oder was? Gott zu sein wird mir gefallen. So. Schauen wir, wo's weitergeht. Hoffentlich wird er nicht so ein Arschlochkind jetzt, weil er halt weiß, dass er ein Gott ist. Die schwarze Rune, abgeschlossen. Wir gehen, wohin wir wollen, tun, was wir wollen. Und jetzt besuchen wir die Riesen. Da müssen wir nicht. Ja, nachdem wir die Weltenrune nach Jötunheim gelernt haben, können wir nun zurück zum Tor auf dem Gipfel gehen und den magischen Meißel einsetzen. Diesmal stellt sich uns niemand entgegen. Jetzt können wir quasi den Pfad da am Berg auf überwinden, oder? Da, wo diese schwarze Scheiß da war. Ich sage Sindri, dass ich ein Gott bin. Ich will sein Gesicht dabei sehen. Nein. Weißt du, wie wir das in Zukunft machen, dass wir nicht so viel Zeit in dem Menü umeinander verkacken, vor allem im Stream? Ich werd das vor dem Stream einfach machen. Ja? Ich werd vor dem Stream Fähigkeiten kaufen, mir das anschauen, kurz mal ausprobieren, die Waffen leveln, Rüstung aufwerten und so weiter. Dann zeig ich euch kurz, was ich gemacht hab, und dann geht's Spiel los. Einigen wir uns da drauf. Ich habe dein Geheimnis womöglich zu lange bewahrt. Aber jetzt wirst du unser Geheimnis wahren. Man muss ja immer den Schädel da im. Kann man nicht einfach, wieso, muss man da gehen oder kann man sich da teleportieren und ich hab's wieder übersehen? Ich hab keine Ahnung. Warum verbergen, was wir sind? Geheimnisse sind Odins Art. Sollten wir nicht offen sein, wie Tyr? Ich glaub, es gehört schon so, weil sie reden. Tyr hat auch Geheimnisse. Aus gutem Grund. Um andere zu schützen. Es ist weiser, diskret zu sein. Deshalb muss man seine Freunde nicht anlügen. Auf was wird sich geeinigt? Auf das, was ich gerade erzählt hab. Ich bin sicher, Sindri versteht das und macht es ebenso, Kleiner. Keine Sorge. Der Atreus geilt sich gerade auf. Ja, sei ehrlich, wie alt ist denn der Atreus? 14, 12, keine Ahnung. Sidequests für den Stream, Birger. Sidequests machen wir gar nicht. Weil dauert ohnehin schon so lang. Aber traurig, dass die Reise bald endet. Die mach ich vielleicht offstream, ja. Oh, was, wenn wir in Jötunheim sind und keine Riesen vorfinden? Das kann uns egal sein. Der Wunsch deiner Mutter ist alles, was zählt. Es sind ungefähr noch vier Kapitel. Okay, wie viel Prozent vom Spiel haben wir? Sagen wir's so. Vater, darf ich sagen? Nein. Was denn? Herr Albrecht, hab ich bin auch wieder da. Merci dir für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ernsthaft, mir kommt's. Vergiss es. Familiensache. Mister Penny, hauen Sie eine rein, habe die. Herr Jodelmax, wie lang geht's noch? Wir schauen uns das dann an, wo's jetzt weitergeht, und dann wird langsam Schluss sein. Einiges über Familien erzählen. Oh, lass mich raten. Dein Bruder hat überhaupt kein Talent. Und er kreiert nur Müll. Völlig korrekt. Soll heißen? Du redest von nichts anderem. Unaufhörlich. Donner. Tu was dagegen oder halt endlich die Klappe. Verstehe. Ja, wir haben genug von den kleinen Leuten mit kleinen Problemen. Na gut. Das hat wehgetan. Sehen wir uns euer Zeug an. Ich red nur von Hauptstory. Übrigens, wie weit dass wir sind. Und die ist für mich, für den Stream, finde ich wichtig. Das einmal sowieso. Sidequests sind einfach Nebensache. Im wahrsten Sinne des Wortes. Schon wieder eine Schlägerei. Ja, ja, ein bisschen prügeln, ein bisschen prügeln schadet nicht, oder? Kann man da wieder? Schau her. Ah! Fetter Penner! Ah! Fetter Penner! Komm weg! Kollege, das Hunter aus Resident Evil, oder was ist denn das? Linke Seite, Bruder! Ja, mein Gott, die scheiß Kamera regt mich was auf. Linke Seite! Vorsicht, hinter dir! Au! Der ist ja richtig wütend. Wer ist er? Alter, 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 der killt mich jetzt gleich. Steh auf, Bruder! Das lass ich mir net gefallen. Das lass ich mir so net gefallen. So nicht, Freunde. Jetzt Kaserne. Jetzt gibt's. Na? Jetzt gibt's Kaserne. Hinter dir, pass auf! Einen Popo! Ja, okay, dann halt 10 dead. Warum nicht gleich so? Warum nicht gleich so? Dachten die, das würde uns aufhalten? Alles klar, geht's hoch. Da, ab zum Questmarker. Kruzifix nochmal, da lass ich mich noch schnell einmal aufs Maul hauen. Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Du Kacknoob. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo in Gottes Namen müssen wir hin? Müssen wir Lift fahren? Oder da in drin? Wer soll sich denn da auskennen? Sag. Wer soll sich denn da auskennen? Du mit Map her. Sieht man da irgendwo, wo wir hin müssen? Auffe müssen wir halt. Aber wo geht's da auf? Zum Kompass hinzufügen. Warte mal. Geht's da auf? Ich weiß es auch nicht. Du hast oben doch den Kompass. Ja, das weiß ich ja. Oh! Da haben wir was Lustiges gefunden. Arbeitszwack. Können mehrere so Sachen sein, nehme ich an. Du hast oben noch den Kompass. Augen auf, Birger. Da, was, da wo du warst, kannst du hochklettern. Da kommt es, tatsächlich. Ah, hab ich nicht gesehen. Warum hast du so mit dem Zwerg gesprochen? Na, teleportieren ist gesperrt. Nervt dich das mit ihm und seinem Bruder nicht? Doch, natürlich. Aber es nützt nichts, ihn zu einem Feind zu machen. War doch gesperrt da oben, ich war da noch nicht oben. Da. Mystisches Tor da oben ist. Hierhin können Sie noch nicht reisen. Er sollte die Wahrheit kennen, ohne Ausnahme. Es war unnötig und unfreundlich. Wahrheit ist wichtiger als Güte. Deine Mutter wäre anderer Meinung. Sie war keine Göttin. Oh, weiß man da. Ich bin diese Dinger so leid! Lass mich sie von hier abtragen. Nein. Warum nicht? Wir sind fast da. Ich schaffe das schon. Meinst du? Da drin war dann e Walkürie. Bezweifle ich das. Was? Dass sie keine Göttin war? Sie war besser als eine Göttin. Du solltest sie nicht entehren. Ich trag sie selbst. Wie beendet ma den Spaß da? Sag noch einmal einer, der Move is net. Sag noch einmal einer, der Move is net gut. Vorsicht, von hinten! Sie lernen es nie. Was? Easy. Easy peasy lemon mit bissel cheesy. Wenn du die ganze Zeit wusstest, dass wir Götter sind, gibt es da wieder die ganze Zeit e Schlägerei auf, oder was? Von Odin, überall Schlägerei, den ganzen Tag bloß Schlägerei, das ist ein Wahnsinn. Oder so. Das ist ein Wahnsinn. Sie wollen uns doch wohl eher tot sehen, weil wir Götter sind. Kannst du keine Wiederbelebung mehr kaufen? Doch, kann ich schon. Vermutlich können wir das nicht ausschließen, aber Odin ist äußerst schlau und seine Pläne sind. Genug von Odin und seiner Da gibt's Loot. Da, hier, Hackschnitzel. Leckere Hackschnitzel. So, da war doch oben dann dieser schwarze. Oh, schon wieder so Gesichter. Da ist Nase. 555 Nase! Da haben wir dann letztes Mal nicht weiter. Oh, oh, oh. Oh, oh. Vorsicht! Oder müssen wir? Daran war bestimmt auch Odin schuld. Netter Versuch. Wenn man das aufkriegt. Ja, Kraxel. Du und Mutter meintet immer, alle Götter sind böse. Aber wir sind es nicht. Hey, Oxy! Ja, Birger, eine Frage. 1860 oder die Roten? Wer weiß, mit Fußball ist absoluter Behindertenscheißdreck. Die Asen sind böse. Und weißt du was? Aber wenn, dann blau. Odin hat recht. Wir sind eine Bedrohung, weil wir wissen, was sie sind und dass wir siegen können. Naja, nicht alle von ihnen. Da haben wir wieder ganz furchtbar viele Freunde gemacht. Magni hat's versucht und er ist tot. Sie sind nicht besser als wir. Und sie werden das alles bereuen. Waren wir ja auch schon mal. Waren wir überall schon mal. Wer ist da? Au, jetzt war geschehen. Er schon wieder. Tadelte mich. Er schon wieder. Mich. Für deinen Mord an Magni. Mein eigener Vater nannte mich feige. Radio? Er hat wohl noch mehr getan. Hau ab, sonst bringen wir das zu Ende. Ich bring dich um. Das glaub ich nicht. Nein. Er ist besiegt. Wozu ihn töten? Ich will, dass er für seine Worte büßt. Ich sagte nein. Aber wir sind Götter. Halt sofort euer Fotzen allesamt über den Fußball in meinem Chat. Wir wollen. Wer mir jetzt kommt mit: „Oh Gott, du bist so blau, oh Gott, wir sind wir.“ Das sagte ich. Ich krieg's Kotzen instant. Fußball ist die schwachsinnigste, dämlichste Scheiße, die auf dem Planeten existiert. Was tust du da? Ruhe, auf der Stelle. Das Messer ist besser als Mutters. Du tötest gegen meinen Wunsch. Der Minister muss ins Bett. Reiß dich zusammen. Gute Nacht! Der Boy. Aber du hast mich das Töten gelehrt. Ich hab dich gelehrt zu überleben. Wir sind Götter, Junge. Er ist wütend. Das macht uns zum Ziel. Du bist von jetzt bis in alle Zeit gezeichnet. Ich lehre dich das Töten, ja. Aber nur zum Selbstschutz. Niemals zum Vergnügen. Er hat doch eh niemandem was bedeutet. Was soll's also? Es hat Konsequenzen, einen Gott zu töten. Warum? Woher weißt du das? Woher weißt du das? Weil ich alle umgebracht hab, die da waren. Vielleicht. Deine Zunge. Verstanden? Von mir aus. Fußball hat schon lang nix mehr mit dem Sport an sich zum tun. Da geht's nur noch um Kohle und um sonst gar nix mehr. Um fucking nothing. Und wer immer noch glaubt, gute Freunde kann niemand trennen. Alter. Ganz ehrlich, an jeden Bayern-Fan. Wann war denn das letzte Mal irgendein Spiel spannend? Wenn man mit 34 Punkte Unterschied Erster wird, ist das nicht, das ist die langweiligste Scheiße, die wo ich mir vorstellen kann. Warum schau ich mir das an? Warum? Einfach nur warum? Und kommt's mir jetzt nicht mit der Champions League. Wie geht denn das scheiß Ding gleich wieder auf? Ich weiß es nicht mehr. Doch, ich weiß es schon wieder. Oh Gott, das ist. Tu mir lieber das Schwert leise. Von links! Ich hab das Gefühl, meine Hacke macht da mehr Schaden. Und Zucker, du Klopfmann, du! Ah! Klopft ihn irgendwo ein. Wir können gern wieder am Montag nochmal ein kleines Live-Kruzifix auspacken über den Fußball. Und über Leute, die es wirklich spannend finden. Ich weiß nicht, wie blöd sauber, dass ich nicht weiß, dass ich Fußball spannend find. Und trust me, ich hab auch lang, lang mich für Fußball interessiert. Da hab ich auch sehr viel gesoffen. Sei nicht übermütig, Junge. Wenn Modi uns finden konnte, kann Baldur Anders war's nicht erträglich. Entschuldigung. Ich hab was mit ihm zu klären. Nein, hast du nicht. Du wirst ihn mir überlassen. Damit du ihn töten kannst. Weil wir das mit unseren Gegnern machen. Richtig? Weil er sonst uns tötet. Ich werde nur tun, was nötig ist. Und ich helfe. Nein. Das ist so geil. Aber ab und zu hör ich mir so Interviews von so Fußballern und so von Trainern nach dem Spiel. Warte! Da denk ich mir oft. Das ist nicht so komisch, ne? Was ist mit denen? Aufs Maul! Dann hörst du mal die Interviews so. Und wenn's dann, denk ich mir oft, da gehört eigentlich mal so ein Video zusammengeschnitten, da wo's da irgendwelche Fußballinterviews aus den 90er einfach diese Fragen, Alter. Ja, in der ersten Hälfte, da waren wir richtig gut dabei und in der zweiten Hälfte haben wir dann auch noch gezeigt, was wir konnten und sie richtig unter Druck gesetzt. Und unter jetzt Fußballspiel schreiben. Hinter einfach jetzt. Warum schau ich mir das an? Warum? Stinklangweilige Scheiße. Vorsicht, von hinten! Da hab ich einfach den Wolf. Aber so nicht, Freund der Sonne. Ja, woran hat es gelegen? Woran hat es gelegen? Man, da kommt das Feld und dann fragt man sich, woran hat es gelegen? Und nach dem Spiel ist vor dem Spiel und dann fragt man natürlich immer wieder, woran hat es gelegen? Ja, woran hat es jetzt gelegen, Alter? Oh, okay, danke für Ihr Interview. Was? Meinst du mich? Dachte, dir gefällt mein Ton nicht. Eier, wir brauchen Eier! Schönes Beispiel, Herr Capricorn. Wunderschönes Beispiel. So, was ist jetzt da? Ach, das ist das Zeug, wo man so. Hab schon verstanden. Wann spielen wir wieder weiter Hacke to Your Face? Mister Likens, Likens, whatever. Nächsten Mittwoch. Spätestens. Der Eierspruch war aber cool. Ja, damals war Fußball auch noch Fußball. Ja, da hat ein Spieler nicht für eine halbe Milliarde Euro einen Verein gewechselt. Da hat der ganze Verein im ganzen Jahr keine halbe Milliarde nicht umgesetzt. Es geht nur noch um Kohle und um sonst nix mehr. Das ist so scheiße langweilig. Und wer das immer noch nicht verstanden hat, dem kann ich nicht helfen. Ich hab's mit Kruzifix WM 2018 versucht. Hast du einen damit getötet? Wen hast du von Magni noch getötet? Wie viele? Egal ob Mailand oder Madrid, Hauptsache Italien. Hörst du mich? Ich höre dich. Und Kohle und Fame, genau dasselbe Scheiß wie mit FIFA. Bedränge mich nicht, Junge. Ja. Ist gut. Das Geld versaut in aller Regel normalerweise den Sport. Ich weiß jetzt alles, was ich wissen muss. So ist das. Deswegen glaub ich, ich muss nichts mehr dazulernen. Ja, dem kleinen Arschloch mag eh keiner zuhören. Darum glaub ich, springen viele Leute auf andere Sportarten um. Das war früher net so. Da hat's keinen gegeben, der sich für Football interessiert hat. Da hat's keinen gegeben, der sich für Eishockey interessiert hat. Nichts dergleichen. Keine Ahnung. Birger, reg dich net auf, soll jeder anschauen, was er mag. Ich schau Fußball deswegen weiter. Ja, du kannst gern Fußball anschauen, aber sobald mir irgendjemand kommt mit „Mir san mir, bist du ein Roter oder ein Blauer? Oh Gott, der Birger ist Bayern-Fan, oh Gott, der Birger ist 60er-Fan.“ Dann denk mir ich so, oh Gott, halt dein Maul. Ich kümmere mich darum. Schon wieder Schlägerei! Schlägerei! Ich glaub, da mach ich mit dem Hacke wieder mal mehr Schaden. Da, wo? Aua. Aua. Dass die aber jetzt reißen, ja. Reißen die aber. Bin verwirrt. Müssen wir vielleicht doch das ausmachen. Wirst es überstehen. Alter, was ist mit denen? Alter, Todesfleisch. Immer sauber in der Mitte. Damit nix passiert, immer sauber in der Mitte auseinanderhauen, Kinder. Geld versaut die Welt? Ja, das trifft's auch auf den. Erst einmal sauber einen Ranken hab ich gewichst. Oh, was ist denn das da oben? Und das? Von hinten! Au! Was von hinten? Alter, bist du vollkommen behindert? Au! Was ist denn mit. Ah, genau! Erstmal sauber die Tentakel rausgerissen. So, kann man jetzt. Nee. Junge. Von mir aus. Erstmal lesen. Kann man jetzt irgendeinen Cliffhanger herbeizaubern? Das wär cool. Das hat mir gefallen. Für alle, die Fußball schauen, it's okay, it's okay, it's okay. Ja, mein Gott, ihr kennt schon Fußball schauen, es ist mir wurscht. Aber nervt's mich nicht mit Fußball. Das ist ganz schlimm. Ganz schlimm. Weil, siehst ja, was passiert. Ich werd nur lästig. Ich werd nur lästig. Komm, hier lang. Attacke! Noch Attacke nicht. Spielen. Attacke, Attacke, wo? Oh. Oh na. Oh na, nicht der. Oh, fuck off. Der macht wieder seinen komischen Laserstrahl, oder? Oh, fuck, mir hat das gleich wieder hingehört. Ah, dem hab ich doch irgendwas ins Maul schmeißen müssen, oder? Ah, ich hab schon was entdeckt. Tu dich nicht ruhig. Bist der Frostriesenmann, geh mir her. Ja, das hat absolut fucking gar nichts. Scheiße, Alter. Komm mal, ja, da müssen wir. Ja, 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 ja. Warte. Nein, mir geht's überhaupt nicht gut. Scheiße. Bruder, nein! Spät kapiert, wie es gegangen ist. Den machen wir noch. Dann ist Schluss. Ja? Den machen wir noch, dann ist Schluss. Awwe, zwack. Tiefkante! Fuck! Komm, hier lang. Ah, den kriegen wir jetzt schon. Ich kümmere mich darum. Tu dir mal nicht an, den kriegen wir jetzt schon. Wow, das hat wirklich funktioniert? Na, tu halt dei Hacke her! Was ist schon? Das war aber kurzer Spaß! Satz aus dem Arbeitstag einer Professionellen. Dem machen wir's noch. Erhöht Resistenz gegen Frostangriffe. Ah ja, das sind die Sachen, die werd ich offstream machen. Sag ich euch, wie es ist. Und dann werd ich euch darüber aufklären. So. Aber wo geht's denn weiter? Ist die Frage. Wo geht's weiter? Hoppala. Entschuldigung. Oh, noch einen weiten Weg vor uns. Glaub ich. Je mehr Meter, dass wir jetzt hinterlassen und machen, desto mehr geht. Desto mehr geht, Kinder. Die muss doch das rote Zeug jetzt. Naja, nicht. Du musst ihn unterbrechen, wenn er den Laser macht. Was ist jetzt da? Hast du gelesen, oder was? Und dann fallen so Breckerl aus ihm raus und dann, ja. Meistens ihm ins Gesicht und prügelst ihn über den Haufen. Und ich hab schon gespannt, anstatt auf ihn auf zum Springen und R zum Smashen, ist, wenn er am Boden liegt, einfach draufhauen, viel, viel stärker. Gehen wir da jetzt upgraden, oder? Hey Sindri, sieh mal hier. Tja. Da Ich jetzt sagen. Ah, speichern, Kinder. So schaut's nämlich aus. Muss immer aufhören, wenn's am schönsten ist. Ah, klar. Ah, klar. Aber der ganze Rest fort. Liken nicht vergessen. Gut Spiel. Nach wie vor gut Spiel. Wird nicht langweilig. Wird einfach nicht langweilig. Alter, was ist? Miep! Du kannst doch nicht aufhören, musst 4 Sekunden nach 12 wem gratulieren. Ist ein guter Cliffhanger. Ja, so ein richtig guter Cliffhanger war's jetzt nicht, aber ja, ich weiß auch nicht, wie es weitergeht. Aber das muss gelangen. Jetzt halt neben dem Zwerg ausloggen oder beziehungsweise abspeichern, das schaut nicht, weil dann kann ich nämlich kurz vor dem Stream noch schnell die ganzen Dinger durchschauen, Rüstungen verkaufen, Zauber eintun und so weiter. Das werde ich euch dann beim nächsten zeigen, was ich gemacht hab. Wenn ich's nicht vergiss, ja, kennt's mir ja. Der Douglas schreibt: Bei dem, was jetzt dann kommt, schon. Okay, dann verlasst euch auf den Douglas, da muss irgendeine gute Stelle kommen. Bin gespannt. Super! Der Zehner ist 2 so spät. Habe Tritt, hab dich 2020 entdeckt. Letztes Jahr habe ich die ganzen Streams von dir angeschaut. Birger-Marathon waren 800 Stunden. Ich weiß gar nicht, wie viele Stunden das sind. Mister Super, ein Zehner ist zu viel. Vielen herzlichen Dank. Ich hoffe, Sie haben bei ein paar Streams davon, von 800 Stunden, ich hoffe, dass 1% davon einigermaßen unterhaltsam war. Aber wenn du wirklich alle 8 Stunden genehmigt hast, dann wird schon 1, 2 Stunden dabei gewesen sein. Der passt. Der Sepp Spieler schreibt, du musst Book of Boba Fett schauen. Ja, das is heit fertig worden, oder? Oder am Montag? Oder wann is denn die letzte Folge gekommen? Ich weiß es net. Langsam aber sicher werd ich anfangen, die so zum Schauen. Löwensepp, was findest du, ist der Hauptunterschied zwischen den God of War und Dark Souls Bossfights? Dark Souls Bossfights sind viel schwieriger. Viel schwieriger. Da machst du keinen auf First Try, Alter. Und ja, es gibt ein paar, die kannst First Try machen. Aber in Dark Souls musst, Dark Souls Bosse sind ungefähr auf dem Schwierigkeitsgrad von die Walküren und ein bisschen mehr. Meistens noch. Ich kenn jetzt die anderen Walküren noch net. Es gibt mit Sicherheit auch welche, die sind schwieriger als wahrscheinlich die letzte Walküre. Ich kann mir nicht vorstellen, dass God of War an sich einen Schwierigkeitsgrad an den Tag legt, wie das einfach vielleicht kommt. Ich kenn ja halt die letzte Walküre nicht, ja. Deswegen kann ich nicht mitreden, ganz einfach. Aber der Umberto schreibt, ah, du, schön langsam ist immer das Gleiche. Mister Umberto, langsam aber sicher gebe ich dir recht, ja. Wir haben jetzt den fünften Stream, wir haben ja immer überzogen, 2,5 bis 3 Stunden. Wir spielen jetzt da, ich sag einmal, grob 15 Stunden ohne. Und jetzt darf's langsam gar werden. Für meinen Geschmack. Es ist ein unfassbar geiles Spiel. Kampfsystem geil, Musik geil, Cutscenes geil, Synchro geil, Grafik geil. Also das hat schlichtweg einfach 10 von 10. Das Game of the Year damals absolut verdient, von vorn bis hinten, absoluter Wahnsinn. Darum haben wahrscheinlich die Erwartungen an God of War Ragnarök hier außerhalb des oberen Bildschirmrandes. Der Azrael schreibt, also die du hattest, war die einfachste. Das hat's danach immer schon geheißen. Oh, jetzt kommst du zur Walküre, du schaffst eh nicht. Und dann nach dem dritten Mal ist's gelegen und dann heißt es, es ist die einfachste. Die Königin wird schlimmer, so schlimm wie der erste Dark Souls Boss auf schwer. Ja, das ist in Ordnung. Den Schwierigkeitsgrad bin ich gewohnt. Weil ich halt nix anderes kenn wie Dark Souls. Oder Sekiro zum Beispiel. Dreh den Schwierigkeitsgrad nauf, wenn's dir zu einfach ist, geht das bei Dark Souls überhaupt? Nein, Dark Souls hat keinen Schwierigkeitsgrad. Nein, 9,9, Karma kotzt mich ab und, was? Kamera kotzt mich ab und zu stark. Da müsst ich jetzt länger drüber nachdenken, wenn ich wirklich was suchen müsst, was ich dem Spiel schlecht anrechnen tät. Mit der Kamera geb ich dir recht. Das Problem hätt ich nicht, wenn ich mit Maus und Tastatur spielen tät, weil ich mich viel schneller dran kannt und so, und mit dem Controller bin ich einfach ein Gichtel. Hackelberger Sepp. Streamidee. Anekdotenstream zu Resi oder andere Sachen. Mir persönlich tät Resi-Anekdoten am meisten interessieren, weil ich auch schon seit den Resi 2 Stream sechs bis acht Mal durchgeschaut. Uff, was soll ich da für Anekdoten? Ich wüsst halt nicht, was ich 2 Stunden lang für Resi-Anekdoten erzähl. Bei mir hat Resident Evil war mein erstes Horrorspiel in meinem Leben, das war 1996, das mich so richtig getroffen hat und wo ich mir so richtig in die Hose geschissen hab. Und wir haben es halt bei uns einfach hart gefeiert und darum hat Resident Evil einfach einen festen Platz in meinem Leben, in meinem Gamer-Dasein. Thomas Vogt, THV sagt Merci. Ich sag Merci fürs Zuschauen, hauen Sie einer ins Bett und merci für einen Drilling, Bussi aufs Nussi und an den ganzen Rest natürlich auch. Danke für eure Donations, um Gottes Willen. Der Vega haut sich auch ins Bett. Hey, jo, ich hau mich ins Bett, gute Nacht und alle schlaft gut, habet dritt. Ins Wochenende alle miteinander vorab. Wir sehen uns nächsten Montag mit dem DayZ Community Zock. Wie der genau ausschaut, lass ich euch am Wochenende wissen. Löwensepp, hast die Resi-Filme gesehen? Sicherlich hab ich die alle gesehen und die sind alle durch die Bank eine absolute Frechheit. Ja, dann der neue, also es ist nicht viel dabei, einen besseren Film abzuliefern wie die alten Resident Evil Teile von 1 bis 6. Aber der neue Welcome to Raccoon City ist halt einfach. Was soll denn der Leon, sag? Was soll der Charakter Leon? Der eigentlich ein absoluter Badass Motherfucker ist, zumindest später dann. In Resident Evil 2 noch nicht, aber da wird er's grad. Und im Film ist er der absolute Volltrottel. Da war ich echt lästig. Der Puni schreibt, man muss sich halt nicht wundern, wenn man einen Gegner fixiert, dass der Kamera dann auch drauf fixiert ist. Ja, das macht aber Dark Souls besser. Das hat nix mit Wundern zu tun. Das macht Dark Souls schlichtweg einfach besser, vor allem wenn der Gegnerfokus wechselt, wechselt dei Markierung und dei Kamera automatisch und du bist bei Dark Souls mit der Kamera viel weiter weg vom Charakter als bei God of War. Und deswegen, er selber, der Kratos selber, verdeckt so viel Vom Sichtfeld. Das is einfach net so. Hätt ma besser mache kenne. Aber ich versteh, warum sie's gemacht haben. Lasst sämtliche Attacken eam selber, jeden Combo viel wuchtiger umkomme, als er wahrscheinlich wirklich is. Aber ich find, Kritikpunkt 1, Kamera, da stimm ich dazu. Weiß nimmer, wer's geschrieben hat. Egal. Und für mich persönlich han sehr oft sehr zirgerte Passagen drin, da wo nix passiert und ganz viel Gelaber is und ganz viel Cutscenes und so weiter. Die han super in Szene gesetzt, super Soundtrack dazu, super Synchro et cetera et cetera. Aber sie san für ein kleines Müh zu viel. Ich kann die Designentscheidung, wenn ma's jetzt so nenne möcht, versteh, warum die Kamera so krass in der Schulterperspektive is beim Kratos, aber net bei einem Melee-Spiel, bei einem Nahkampf-Hacke-Spiel, weil ich einfach bloß ein Drittel von meinem Sichtfeld hab. Und das stört ganz schön, wenn du das net gewohnt bist. Und deswegen mag ich zum Beispiel Dark Souls oder Sekiro einfach besser. Da is Kamera viel weiter weg, da hast du viel besser im Blick, wer di von der Seite haut. Weil du schaust da bloß einen Gegner an und der, wenn direkt vor dir steht, siehst du nix, was links, rechts, hinter dir oder sonst wo passiert, sondern nur diese behinderten kleinen Pfeile. Naja. NFL kommt nach Bayern, Bitches. Spielst du irgendwann mal, wennst nix zum Spielen hast, vielleicht mal Star Wars Battlefront 2? Und noch schöne Grüße aus Frontenhausen, vielleicht kennst du das. Frontenhausen kenn ich selbstverständlich, außer du meinst Battlefront 2, aber das kenn ich natürlich auch. Kann ich net sagen. Ich hab Battlefront 2, das hat's irgendwann einmal im Epic Store umsonst gegeben. Aber ob ma das einmal spielen, weiß ich net. Duke, ich glaub, das Zirgerte kommt vom One-Shot her, weil's ja keine Ladezeiten hat. Ich find net die Bootsfahrten. Net die Bootsfahrten han net zirgert, das find ich net. Es kommt einfach, du gehst irgendwie so 10 Meter, Cutscene. Du gehst 10 Meter, Cutscene. Du gehst 10 Meter, Cutscene. Ja, im Prinzip han's dann die anderen Ladescreen-Überspringpassagen, die das irgendwie so ein bissel in die Länge ziehen. Ich weiß, das is Jammern auf extrem hohem Niveau, ja. Also das Spiel is von vorn bis hinten wirklich verfickt gut gemacht. Die haben sich da ordentlich was denkt dabei. Hab ich ehrlich gesagt net damit gerechnet. Ah, und langsam darf's goa werden. Sag ich dir auch, wie es is. Langsam, aber sicher darf's goa werden. Wie war's mal mit einem Stream-Schmatz nur über Spiele? Das tun wir doch eigentlich eh jetzt mal. Herr Löwensee, merci für den Euro. Das tun wir doch eigentlich eh jetzt mal. Gary Birger, schöne Grüße aus Niederösterreich. Lama Metal Luke, schöne Grüße aus Niederbayern. Der Umberto schreibt, die Gegner sind die, was? Die Gegner sind die meistens gleich, maximal 10 verschiedene. Hat mich bei dem Typen, den's das Herz gefladert hast, gestört. Der gleiche wie die anderen auch. Grad, dass er glitcht ist. Ja, das ist mir auch langsam aber sicher aufgefallen, die Gegnertypen wiederholen sich ziemlich schnell. Ziemlich schnell. Bloß halt anders. Die einen sind dann eisig, dann sind sie feurig, dann sind sie halt was auch immer. Ich schätz, dass die Story so 65 bis 70 Prozent hast. Schauen wir mal. Der Juno Lesker schreibt, mei, entweder gute Story, gut Skript oder halt 0815 Hack and Slay ohne Tiefe. Nein, das is net, fühlt euch net gleich wieder angegriffen, weil ich jetzt da irgendeinen Kritikpunkt aussuche. Es is von vorn bis hinten ein gutes Hack-and-Slay-Spiel. Aber ein Ticken zu viel für meinen persönlichen Geschmack Cutscenes. Ticken. Und ja, die Lore is tief, stimme ich zu, aber ist die Story jetzt wirklich so unfassbar tief? Ist die wirklich unfassbar tief? Wird sehr viel mit Nostalgie gearbeitet. Kratos himself, seine Chaos Blades, Anspielungen an früher und so weiter und so fort. Haben's perfekt in Szene gesetzt. Aber ist die Story wirklich ultra deep? Die Geschichte an sich. Frau, Mam, die ist gestorben, sie ming's am Berg oben graben, wenn man so will. Und da han Hindernisse. Und währenddessen sieht man die Entwicklung zwischen Vater und Sohn, die Entwicklung vom Atreus. Also, Keinem zu nahe treten, aber is jetzt die deepest Story ever, is es jetzt net unbedingt. Die Lore dahinter is sehr deep. Naja, du redst ja aa immer während die Scenes. Sag ma was, was ich net weiß aus der Story. Aus dem roten Faden des Handlungsstrangs. Lore und aktueller Storystrang, aber bitte getrennt. Dass die ganze nordische Mythologie und so weiter, dass das eine ultra deepe Lore is und das is keine Story. Der Schluss is schon noch gut gemacht, da kommt man dann erst drauf, wenn man's durch is. Ja, spoilert's mir ja net. God of War darf gar werden, is a super Spiel, aber bald kommt Elden Ring. Zeit wird's. Also storymäßig. Ja, ich bin aa gespannt, keine Ahnung, auf den Ultima, wenn da noch a guter, a kleiner Plot-Twist irgendwo drin is, den aa ich versteh, der sich nimmer an die alten Spiele erinnert, dann feier ich das Ding. Ja? Es is aber aa für mich genug Story. Ja? Wir haben ein Ziel. Ich feier viel mehr diese zwischengöttlichen, haha, Momente zwischen dem Kratos und seinem Sohnemann. Und das war's dann. Ich find die Charaktere cool, ich find an Brock und wie heißt der andere, der andere Zwerg, weiß ich jetzt grad net, find ich cool, aber ja. Aber ansonsten is die Story simple as fuck. Die wollen ihre Mam und Frau begraben und das war's dann. Aber es gehört halt dazu. Ja, natürlich gehört's dazu. Aber es hat mit der eigentlichen Story nichts zu tun. So, das is halt Begleitwerk. So. Aber die eigentliche Story is, geh bergauf, begrab Mam. That's it. Und in der Zwischenzeit kommen Leute, die die mögen net. Die haben rausgefunden, wer du bist oder früher warst und so weiter. Is Elden Ring net schon heraußen? Nein, ich glaub am 22. oder 25. Februar. Da hab ich Bock, das kommt am Freitag, da könnt ihr mal Gift drauf nehmen, dass am Freitag ein Stream kommt um 8. Und wahrscheinlich auch am Samstag. Und dann am Montag gleich nochmal. Und dann schauen wir mal weiter, wie es euch taugt. Und dann schauen wir mal. Und ich will aa net triggern, ich lieb's, dir zuzuschauen. Mich triggert keiner, um Gottes Willen. Ich sag bloß, wie's is. Ich sag bloß, wie's is. Und langsam fängt, da hat der Umberto schon recht, jetzt wo er's sagt, und wenn man so drüber nachdenkt, langsam fängt's an, dass sich das Spiel wiederholt. Aber wir haben auch, wenn's jetzt noch 2 Stunden dauern tät, dann tät's von mir eine 9,9 von 10 kriegen. Eine 9,8 von 10. Abzug 0,1 für Kamera und ein persönlicher Abzug für 0,1, weil manche Cutscenes einfach sich ein bissel zu lang ziehen. Ah, dann hab ich grad Werbung dafür gesehen, geht's gut. Ach, wegen Elden Ring? Ja, das kann gut sein. So, dass da jetzt dann die Werbetrommel noch ein bissel stärker gerührt wird als die letzten paar Wochen und Monate. Aber From Software hat sei Community, die brauchen keine Werbetrommel. Super! Wollt dir sagen, du hast die geilste Community ever und bist der beste Mann am Platz. Nom nom. Ich bin ein Klebestift. Der scheiß Klebestift. Mister Super, merci dir. Vielen Dank. Wenn Lore Geschicht heißt, was is dann Story? Heißt Lore, was heißt denn Lore? Ja, im Grund, ja, gibt's zwei Bedeutungen von Geschichte? Hintergrundgeschichte und Geschichte. Nennen wir's so. Nennen wir's Handlung. Und das ist eine Geschichte und das andere ist Handlung. Nennen wir's so. Der Puni schreibt: Ich hab mir auch gedacht, zefix, wie oft soll ich den Scheißberg jetzt noch nauflaufen? Hätt man bissel kürzen können. Aber sonst is er geiler Scheiß. Ja, das is jetzt, wie gesagt, absolutes Jammern auf absolutem hohem Niveau. Das is von vorn bis hinten richtig gut. Was mir richtig gut gefällt, ich hab das mit den Walküren net gewusst. Ich hab gemeint, das sind ganz normale Gegner, die irgendwann kommen und sind net super nervig. Und dabei haben sie halt so Abseitsgegner, die man net braucht, die aber einen Schwierigkeitsgrad an den Tag legen, da wo halt die normalen Mobs da, und seid's mir net bös, aber die Bosskämpfe sind auch net unbedingt super, super schwierig. Das hat mit einem Dark Souls oder einem Sekiro-Boss nix zum tun. Mit die meisten zumindest. Es gibt auch einfache Dark Souls-Bosse, wenn du weißt, wie es funktionieren. Und dann find ich cool, dass da diese Walküren eingebaut haben. Das gibt mir den letzten Punkt, dass das so knapp an 10 von 10 dort ist, dass der Wahnsinn ist. Ich bin gespannt auf die anderen Walküren, die werden wir uns schon mal irgendwann anschauen. Und dann schauen wir mal. Folklore. Story ist der Inhalt, der Lore ist der Hintergrund. Ohne direkten Einfluss. Ja, genau. Und das ist auch geil, ja, die Lore da dahinter. Dass er früher griechischer Kriegsgott, in Griechenland, oder ich glaub, korrigiert's mich, ich weiß nimmer, hat alle Götter da drin umbracht und hat dann, das hat er eh kurz vorher gesagt, hat dann das Leben als Mensch gewählt und ist halt da dann zu den nordischen Göttern. Ich weiß net, warum er sich da drin versteckt. Keine Ahnung. Kimmt von Resi nur ein neunter Teil mit Sicherheit. Ungefähr 2 Monate, dann sollt mer's haben. Ja gut, vielleicht sollt mer auch wirklich einmal ein bissel mehr Meter machen und net alle umeinander kasen. God of War war noch nie ein erzählerisches Meisterwerk. Bildgewaltig schon, fesselnd auch, aber der Plot passt auf einen Bierdeckel. Ja, ich bin auch der Meinung, God of War braucht keinen Plot, der Gaming-Industrie revolutioniert. Den braucht es nicht. Langt überall hin, ja, die Geschichte da, die carried, wir müssen die Mam da beerdigen, die carried. Ganz einfach. Die carried einfach durch. Es ist interessant, wie der Kratos mit seinem Buam umgeht und was rundrum so ein bissel passiert, das langt überall hin. Löwenzäh! Das mit From Software hast recht. Das erste Mal Dark Souls 1 angefangen und hat mich, Punkt, Punkt, Punkt. Brauch bloß noch ein wenig, dass ich weiter tue, da ich mich noch so über den letzten Tod ärgert. Gewohn dich dran. Wie weit bist? Wie weit bist du denn? Wie lang dauert Elden Ring zum Durchspielen? Das weiß ich nicht. Das Spiel ist noch nicht heraus, das weiß niemand. Ja, kimmt, Bohnen haben die Story von vier God of War Teile in 15 Minuten auf Hessisch erklärt, aber das passt ja, was? Aber das passt ja, keiner erwartet ein erzählerisches Meisterwerk. Ja, genau so sehe ich das auch, Herr Duke. Birger, wann kommt Bayern als 10. Bundesland endlich zu Österreich? Ich weiß nicht. Wann gründen wir endlich unser Alpenrepublik, frag ich mich. Die Bosskämpfe in die Vorgänger waren auf jeden Fall besser, macht nix, das darf sich ja auch entwickeln. Bosskämpfe, du meinst so Bosskämpfe in die alten God of Wars? Ich find, dass die, wenn so übertrieben warten wie früher, also wenn die in dem jetzigen God of War so übertrieben warten wie früher, das tät das Spiel kaputt machen. Passt irgendwie net zusammen. Einfach aus designästhetischen Gründen irgendwie. Ich weiß nicht, wie ich das jetzt erklären soll. Das ist mein Bauchgefühl-Gelaber. Löwenzäh! Schandstadt! Have fun! So, was haben wir da? Alpenrepublik. Was denn, der Armin Laschet wird Kanzler? Ganz bestimmt nicht. So. Jetzt ist 5 vor 11. Leute! Haben wir mir schon gespeichert? Muss ich mal schnell schauen. Ja, ich glaub schon. Hoffe doch. Machen wir da mit. Und dann da die. Friends of the Sun. Friends of the Alpenrepublik. Bedanke mich herzlichst für Ihre Aufmerksamkeit. Langsam aber sicher darf sich God of War dem Ende zubewegen. Ich würd sagen, wir sehen uns am Montag mit Community zockt DayZ. Ich werd den Server am Sonntag auf die Nacht ansagen. Ich hab mir schon überlegt, so wie wir das überhaupt machen, wenn ich den ansag. Das wird ein bissel ein Problem, weil dann ist er nämlich voll. Höchstwahrscheinlich voll. Dann komm ich selber nicht drauf. Darum weiß ich nicht so hundertprozentig, wie wir das machen, aber ich tät halt gern an jeden vorher sagen, wo wir sind, damit wir uns da alle treffen. Dann haben wir zu 10, 20, 30, keine Ahnung. Dann werden Leute davon geschickt. Alle zum Essen sammeln, alle zum Industrieloot sammeln, dann werden wir eine Basis bauen und einfach mal schauen, was passiert. Ich garantiere uns fast, dass wir sterben werden, weil irgendjemand ist da, der alle derschießt. Ich garantiere es euch. Das war, keine Ahnung, das war das achte Weltwunder, wenn das nicht passieren tät. Aber zum Probieren war's. Wenn das passiert, dann weiß ich auch nicht, was wir denen, hauen wir einen Blödschmarrs ein. Ganz einfach. So, dann tät ich sagen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Vielen herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder und vor allem an die alten Mitglieder. Bussi to your heart in der Bandscheibe drin. Von hinten ins Gesicht. Triple F für die Moderatoren. Und Herzerl-Spam für unsere Lieblingsnachbarn, einfach weil wir's kennen, ich trink dabei nochmal. So. Und jetzt schleicht euch, ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Sehen wir uns vielleicht zwischendurch sowieso einmal im Discord oder so. Ein bissel umeinander schreiben, ein bissel umeinander blädeln. Und jetzt halt schleicht euch, gutes Nächtle. Sehen wir uns am Montag um 20 Uhr. Nächsten Mittwoch mit God of War. Video bis dahin gibt's net. Das gibt's voraussichtlich am Sonntag in einer Woch oder vielleicht in 2 Wochen. Das kann ich noch net versprechen. Wir werden sehen. Und jetzt halt gibt's nochmal die Abschiedströte. Habe! Und niemals vergessen.